Astrophysik und astronomisches Wissen, eine Wissenschaft, von der man an sich nicht ausgehen müsste, dass hier Interessen in irgendeiner Weise eine Rolle spielen. Wie sollte es eigentlich auch? Man könnte ja bei der Interpretation oder bei der Gestaltung dessen, wie die Welt, wie das Universum entstanden ist, ohnehin nichts manipulieren und verändern oder drehen. Ob das wirklich so ist oder ob wir selbst in diesem Bereich ebenfalls mit Halbwissen, Halbwahrheiten hinters Licht geführt oder ganz drastisch belogen werden, das ist Gegenstand des folgenden Gespräches. Lasst euch überraschen. Ein herzliches Willkommen. Wenn ich mir ansehe, was du zusammengetragen hast im Zusammenhang mit dem astronomischen, astrologischen Wissen, Entstehung des Universums und so weiter, muss man feststellen, dass auch da Interessen eine riesige Rolle spielen, bis hin zu dem Punkt, wie wir sehen werden, dass man ein klares Cui Bono beantworten kann, wem das Ganze interessiert, wen das Ganze letztendlich nutzt, wer Interesse an diesen Manipulationen hat. Bevor wir in die spannenden, extrem spannenden Details eingehen und einsteigen, wie kam es, dass du dich mit dieser Thematik so intensiv und dann aber auch so kritisch und so gegen all die Dinge, die man in der Schule uns beibringt, an der Universität uns beibringt, befasst hast? Was war da so der Impuls, der Ausgang? Also meines Erachtens bin ich mit Astronomie förmlich geboren. Ja. Das ist ein Interesse, das hast du oder nicht. Entscheidend war bei mir die Mondlandung. Man weiß ja schon gar nicht mehr, ob sie wirklich stattgefunden hat. Das hat bei mir tiefen Eindruck hinterlassen. Ja. Und so kam ich halt als kleiner Junge, ich bin 61 geboren, 69 sollte die Mondlandung gewesen sein, kam ich halt zu der Astronomie sehr intensiv. So, das hat sich dann weiter ausgebaut. Mittlerweile habe ich auch Kontakt aufgrund der kontroversen Situation im astrophysikalischen Bereich mit weltweit Astrophysikern, die genau das sagen, was ich auch sage, denn sie müssen, es gibt ein Diktat, den Mund halten. Sie dürfen nicht das sagen, was sie wissen. Das ist total wahnsinnig. Das sind wirklich ausgebildete Astrophysiker. Es gibt aber so ein Wissenschaftsdiktat, es gibt so eine Hierarchie. Du kriegst keine Forschungsgelder. Mhm. Wenn du sagst, ja, hör mal, ich beweise jetzt mal eindeutig, dass der Urknall nicht ist oder dass kosmische schwarze Löcher nicht sind oder diese dubiose dunkle Materie und dunkle Energie, was angeblich 95% des Universums ausmachen soll, vollkommener Humbug sind. Die wissen das. Die wissen das. Die Fachleute wissen es, aber die Leute, die Bevölkerung wird sowas von hinters Licht geführt. Und darüber reden wir heute. Und da freue ich mich, dass ich die Möglichkeit bei dir habe. So. Hinters Licht geführt, wenn wir, das Ganze hat ja eine Tradition. Du gehst ja durchaus auch ein bisschen zurück und ziehst da einen roten Faden, oder man kann einen roten Faden ziehen, einer solchen Entwicklung und einer solchen Irreführungstradition. Das Ganze muss ja interessengesteuert sein. Denn wenn ich in dem Bereich sage, beim Urknall, das könnte jetzt mal ganz platt und salopp gesprochen, wird an unserem Leben nichts ändern, könnte uns beiden völlig wurscht sein, den Kollegen hinter der Kamera auch, ob dieses Universum nun mit einem Urknall entstanden ist, ja oder nein. Genau. Was ist so, vielleicht, damit wir das auch kapieren, denn der Hintergrund? Jedes größere Herrschaftssystem in der Vergangenheit, aber auch in der Gegenwart, nimmt den Kosmos gerne heran als religiöse Grundlage, als Rechtfertigungsgrundlage für sein Herrschaftssystem. Ägypter, nehmen wir die mal, ja. Da war der Kosmos ganz wichtig. Isis, ja, das ist quasi Sternbild großer Hund, ja. Hauptstern Sirius, das war Isis, die Göttin Isis. Orion war dann Osiris und so weiter. Also der Sternenhimmel, der hat wohl schon immer
tierischen Einfluss auf die Menschen gehabt und die Herrscher wussten es geschickt zu nutzen, die Leute halt glauben zu machen, naja, wir sind von Gott oder Isis oder von Osiris oder von wem auch immer, ja, dazu bestimmt, euch zu beherrschen. Und wir haben vor allen Dingen von denen die Rechtfertigung, also die sozusagen die Legitimation, ja, dass das in Ordnung ist. Und so ist es halt. Bei den Römern, ne, da gibt es ja auch die ganzen Götter, die sind alle quasi an den Himmel genagelt, mehr oder weniger. Und Cassiopeia oder was, das sind dann auch alles, ja, die sind alle am Himmel. Und ja, und so ist es halt auch heute. Heute ist es genauso, nur fällt es nicht so direkt auf. Wir haben eine herrschende Klasse, die werden Eliten genannt, das sind keine Eliten. Das ist eine herrschende Klasse, die natürlich den Großteil der Bevölkerung auf der Erde unterdrücken möchte. Hegemoniale Diktatur, ne, kann man dann so. Dazu brauchst du aber eine Legitimation. Und die nehmen sie denn eben auch aus dem Kosmos. Und mir ist aufgefallen, weil ich ja schon ganz früh, schon in den 60er Jahren, ja, wo noch Urknall, nur das war ein Erklärungsversuch. Da stand ganz groß daneben Einsteins Steady State University, was schon immer existiert, immer dieselbe Ausdehnung hat. Da muss man sich vorstellen wie so eine Seifenblase, kommen wir gleich noch drauf. Und dann fiel mir plötzlich auf, ich kannte diesen Stoff wirklich von klein an, ich habe alles verschlungen, was ich da kriegen konnte, fiel mir auf, dass plötzlich Anfang der 70er Jahre diese Urknall-Thematik weiter nach vorne gepusht wurde. Und Steady State von Einstein, dieses gleich große Universum, was schon immer existiert und immer existieren wird, wurde in den Hintergrund gedrängt. Das nächste war dann plötzlich, tauchten kosmische schwarze Löcher auf, wo alles hineinfallen sollte und in einem Raum ohne Ausdehnung verschwindet. Ein massereicher Stern, der ausgebrannt ist, der würde aufgrund seiner eigenen Gravitation so weiter schrumpfen, dass er quasi ohne Ausdehnung verschwindet. Ins Nichts. Ins Nichts. Das war eine völlig brahmanische Idee, nämlich von einem indischen Physiker, Chandrasekhar Subramanian heißt der. Der hat auch noch einen Nobelpreis bekommen, weil man eben seine Abstrusidee, die schon längst widerlegt war und im tiefsten Mülleimer der Wissenschaftsgeschichte gelandet war, herausgenommen hat. Das war John Wheeler, der hat am Manhattan-Projekt mitgearbeitet, an der Atombombe. Der packte das plötzlich aus und prägte den Begriff zum Beispiel schwarze Löcher, wo dann so alles so verschwinden sollte. Und daraus, und dann habe ich gedacht, was ist das denn jetzt für ein Müll? Ja, da hast du ja auch noch nie von gehört. Und daraus wurden später die bekannten Wurmlöcher, die angeblich dazu dienen können, von einem Ort zum anderen Universum, von einem Abkürzungsweg Ort eine Abkürzung zu nehmen, ja, ohne diese ganze Thematik der Relativitätstheorie, dass du dann enorme Energien brauchst, dass da Zeiträume ablaufen, die Abstände im Universum sind so riesig, fliegen wir gerade zu einem Stern, der 1000 Lichtjahre weit weg ist. Das kannst du vergessen. Und dann haben sich diese Herrscher, die jetzt endlich dabei sind, eine neue Weltreligion zu stricken. Das ist es nämlich. Die stricken gerade an einer neuen Weltreligion, was keinem auffällt. Aber gleich werden wir es eindeutig festnageln und vor allen Dingen, wer dahinter ist. Und das ist der Knaller. Wo war ich jetzt stehen geblieben? Diese schwarzen Löcher, Wurmlöcher gibt es nicht, aber man baut das so auf. Das nächste war dann... Bevor wir jetzt in die Details, weil da sollten wir dann auch in dem Einzelnen ein bisschen mehr Zeit drauf verwenden. Ja. Also es gibt, und das ist jetzt erstmal der erste Befund, auch in einer, ich sag mal, eher areligiösen oder religionsfreien, naturwissenschaftlich nach Aufklärung geprägten Welt ein Machtinteresse, ein Verständnis, dann wieder religiös geprägtes Verständnis von Kosmos und Universum den Menschen zu oktroyieren, damit bestimmte Dinge so funktionieren, wie sich diese Herren das vorstellen. Genau. Also das ist unverändert da. Das ist so. Es ist nicht mehr so transparent und durchsichtig religiös, wie bei den Ägyptern, den Griechen, den Römern, in Assur und Babylon und. Das ist alles... Ja. Es kommt wieder so. Es kommt wieder genau so. Und es wird dann auch offenkundig. Momentan redet jeder von neuer Weltordnung. Damit kriegst du keinen mehr hinterm Ofen hervorgebracht. Das ist ja im Prinzip schon klar.
Dass das aber flankiert werden soll von einer neuen Weltreligion und dass das ausgerechnet von den Jesuiten auskommt, wo man denkt, das sind doch die absoluten Hardcore-Christen, sage ich jetzt mal, ja, die das Christentum überhaupt hochhalten. Ja. Das sind die im Vatikan wirklich das Sagen haben. Ja. Dass ausgerechnet die uns jetzt demnächst eine neue Weltreligion verkaufen wollen, wo Jesus quasi eine Kreuzung, hört sich jetzt abstrus an und bitte nicht abschalten, wo Jesus eine Kreuzung sein soll zwischen einem Erdenmensch, also Maria, Frau, Mensch, Erdenmensch, und einem Außerirdischen, ja, dann wäre ja Jesus die Kreuzung zwischen den beiden und wäre dann so eine Art Halb-Alien, ja. Und der soll dann Astar heißen. Das kommt ursprünglich von Astarte und wie du sagtest gerade, Babylonien, Assyrien, Akkadisches Reich, Sumerer, da war Astarte die Himmels- und Liebesgöttin. Das ist im Prinzip auch das, was wir unter die Hure Babylons kennen. Ja, gibt es ja dann auch den Mann, der Nimrod ist. So ist es gestrickt. Und das ist schon jetzt hast du im amerikanischen Fernsehen eine Sendung gefunden, richtig, in der zwei nicht unbekannte Wissenschaftler, die sich auf dem Gebiet gut auskennen, das, was jetzt erstmal, du hast gerade gesagt, nicht abschalten, das klingt jetzt etwas abstrus, aber allen Ernstes vortragen. Diese beiden Typen sind keine Wissenschaftler. Die geben sich aus als Enthüllungsjournalisten, denen es wohl gelungen sei, hinter die Fassaden des Vatikans zu schauen und die dann herausgefunden haben, dass die Jesuiten angeblich Kontakt mit Aliens haben. Ja? Und das Verrückte ist... Aber im Auftrag des Vatikan. Zumindest stellt es in dem Video so dar. Die sind nicht vom Vatikan beauftragt, das nicht, aber sie tun so. Sie haben halt gefragt, so auf dem Mount Gilmore, da ist eine Observatorium. Genau, das sind 3 Radioteleskop und ein optisches Teleskop und das größte optische Teleskop sowieso, Large Binocular Teleskop. Wir wollten halt mal wissen, was da so abläuft. Und dann wäre es halt so gewesen, hätten sie ihren Ohren nicht getraut, die Jesuiten hätten ganz normal von außerirdischer Intelligenz gesprochen und dass es das gibt und so. Und das wäre für die ganz normal, ja. Und so. Und ich bitte dich, ja, das ist ja wohl abstrus. Und so wären sie dieser Enthüllung auf die Spur gekommen und haben dann ein Buch geschrieben, Exo Vaticana. Und ich schlage vor, bevor wir es weiter irgendwie verhaspeln, schauen wir uns das doch mal an, so ein Ausschnitt daraus. Ne? Für den Zuschauer jetzt lässt sich finden bei YouTube, der Vatikan plant neue Alien-Weltreligion unter dem Titel oder im Original unter Pope to announce Alien Savior. Ne? Also gucken ist hochspannend. Wir gucken uns das jetzt mal gerade an. Einen kleinen Ausschnitt daraus. Nur, dass man nicht denkt, ich hätte mir das ausgedacht. Als wir fragten, was ist ein Sternenkind, sprach er von einer außerirdischen Intelligenz aus einer anderen Welt und dass die Geburt von Jesus Christus in der Tat vergleichbar wäre mit einem Entführungsszenario durch Außerirdische, währenddessen die Aliens die Jungfrau Maria missbrauchten, um Jesus zu zeugen. Dies war eine Art, womit die Jesuiten die Tatsache verknüpften, dass wir schon sehr bald besucht werden würden von einem außerirdischen Erlöser aus einer anderen Welt. Die Jesuiten erklären, dass demnächst ein Messias kommt, den sie natürlich wahrscheinlich als Beste und als Erste erkennen, also weil der dann auch ein tolles Teleskop haben und die schon kommen sehen. Und damit natürlich auch in der direkten, machtmäßig relevanten Verbindung zu diesem Messias sind. Also da wird es natürlich auch spannend, was sich daraus dann was daraus folgert. So ist es. Das Ganze basiert auf dem momentan in den Medien gehypten Anunnaki-Mythos. Danach da kommen wir auch noch drauf. Ja. Danach sollen irgendwelche Außerirdische vom Planeten Nibiru hier hingekommen sein, haben den Menschen erschaffen und so weiter, aber nur als Sklaven, um Gold abzubauen. Ja, jetzt weißt du, wo es lang geht.
Das Ganze hat Tradition. Ja. Du weißt und zwar gehen wir jetzt ein Stück weit auch in der Vergangenheit dann nochmal ein Stück zurück auf den langjährigen UN-Vizegeneral hin, der mit dazu beigetragen hat, dass dieses Thema Konjunktur hatte. Und wir werden dann gleich sehen, wie das dann auch von einem wirklich in der Tat weltberühmten Literaten dann inszeniert wurde. Genau, also die Rede ist von Robert Müller. Ja. Den kennt meines Erachtens wahrscheinlich niemand. Keiner mehr, Der war aber 40 Jahre bei der UN. Im Hintergrund. Die UNO-Generalsekretäre, die ändern ja. Aber er war im Hintergrund. Er war derjenige, der quasi die Fäden zog. Und er hat folgenden Ausspruch gemacht: Wir müssen uns so schnell wie möglich hinbewegen zu einer Weltordnung, das kennen wir ja, einer Weltregion unter einem Weltführer. Na, dann weißt du ja, wo es lang geht. Das ist lange geplant. Und jetzt sind wir der Sache auf die Schliche gekommen. Ja. Und ich bin dazu da, das mal eben kundzutun. Und das ist mir ein großes Vergnügen. Jahr 1938 war so ein Schlüsseljahr, in dem diese extraterrestrische Thematik, die UFO-Thematik, in dieser Weise instrumentalisiert. Es gibt mehrere Beispiele, die du aufführst, die dazu beigetragen haben, dieses Thema in einer gewissen Weise vorzubereiten und letztendlich zu instrumentalisieren. Genau. Gehen wir mal gerade in die Gegenwart. Ja. Du machst den Fernseher an, was siehst du? Hauptsächlich bei N24, NTV, Discovery, History Channel, was weiß ich, National Geographic. Ein UFO jagt das andere. Ja? Man hat ja den Eindruck, pass auf, gleich kommen sie um die Ecke. Ja, das ist ja schon ein ganz normales Thema. UFO, ja normal. Wann kommen sie denn? Das hat man ja irgendwann mal angefangen, diese ganze UFO-Problematik oder das ganze UFO-Thema. Und das wurde auch nach meinem Dafürhalten gezielt gestartet 1938. 30. Oktober, einen Tag vor Halloween, brachte Orson Welles das Hörspiel Krieg der Welten raus, aber so authentisch, da wurde eigentlich noch ein Konzert unterbrochen, dass die Leute dachten, oh Gott, eine Invasion vom Mars kommt. Diese Krieg der Welten kam von H.G. Wells, der ist als Science-Fiction-Autor bekannt, aber was wenigen bekannt ist, dass er Mitglied des berühmten Roundtables war, ist jetzt geht ein bisschen weit, das genau auseinanderzulegen, aber er war vor allen Dingen Soziophilosoph auch, der eine ganz klare Meinung davon hatte, wie die Welt aussehen müsste. H.G. Wells, das lese ich mal gerade vor, das ist hochinteressant. Das ist Brave New World beispielsweise? Ja, das ist Brave New World. Aber er hat ja auch Zeitmaschine geschrieben und das ist ja auch verfilmt worden. Aber hinter dem steckt eine ganze Menge. Er ist, wie gesagt, Mitglied des Roundtables gewesen. Er war der Chef des Geheimdienstes, des Militärgeheimdienstes während des Ersten Weltkrieges. Ja, also nicht hier irgendein doofer Science-Fiction-Autor. Der saß an den Hebeln, er wusste Bescheid. Und aus diesem Roundtable, den ich gerade nannte, sind die Organisationen hervorgegangen, die wir heute kennen. Council on Foreign Relations, Council on Global Affairs, Bilderberger, Trilaterale Kommission. Das kennen wir alles. Das hat seinen Ursprung in dem Roundtable. Club of Rome. Club of Rome, ganz genau, aber auch die UNO, die ist auch Teil davon. Und er hat dann auch ein Buch geschrieben, The Open Conspiracy, Blueprints for a World Revolution. Da hat er 3 Punkte herausgestellt. Ja. Das erste, und das kommt uns doch bekannt vor jetzt in der Gegenwart, dem Nationalstaat muss für immer ein Ende gesetzt werden. Ja, sieht man ja bei der EU, da will man ja den Nationalstaat vernichten sozusagen. Dieser muss ersetzt werden durch eine atlantische Weltregierung, ja aber hallo, beherrscht von einer Elite. Der Punkt 2, Bevölkerungskontrolle innerhalb von Grenzen, die von einem Weltdirektorium festgelegt werden.
dass die Eliten etabliert haben. Ja, das ist meines Erachtens Eugenik, ja, was da, also nicht nur deine, das ist nichts anderes. Und drittens die Illusion, das ist ja das absolut Perverse, dass der Mensch nach Gottes Vorstellungen geschaffen sei und als solcher die Fähigkeit hat, Gutes zu tun, ist zu eliminieren. Vielleicht hast du den Film Zeitmaschine in Erinnerung. Da ist der Protagonist, kommt dann plötzlich auf so eine Wiese, wo lauter blonde junge Menschen sind, Männlein, Weiblein, und die haben halt Spaß und schwimmen, und das ist ein Bach, und fällt plötzlich eine Frau rein und droht zu ertrinken. Niemand interessiert es. Keine Empathie, nichts. Das erinnert mich dann daran. Also, ne? Und der Protagonist springt ins Wasser und rettet die, und die umher sitzenden blonden jungen Frauen und Männer, die denken, was macht der denn da? Ja? Also da sieht man schon, aha, da soll überhaupt gar keine Empathie sein. Das ist ja dann, also wenn ich ja jetzt nicht das Gefühl habe, ich müsste gut sein, ne, weil Gott gut ist, dann kann mir ja im Prinzip alles irgendwo vorbeigehen. Ja? Es ist die Propagieren einer völlig moralfreien Welt. Richtig. Und die anderen Punkte, auch wenn die jetzt Jahrzehnte in der Formulierung, als das geschrieben wurde, zurückliegen, sind so brennend aktuell. Das ist das Programm in Brüssel, das ist das Programm von Soros und anderen Protagonisten. Genau. Da ist hat man wirklich den Eindruck, wie kommt es, dass solche Dinge vor über einem halben Jahrhundert formuliert wurden und so lange tragen. Das ist eine Langzeitplanung. Natürlich, du weißt ja auch von Albert Pike und Mazzini. Die haben ja im Prinzip schon die Ersten und Zweiten Weltkrieg geplant. Der dritte ist auch geplant. Das Ganze ist lange geplant. Dezidiert geplant. Und das geht auch nach einem festen Zeitsystem, ja. Und das sieht man bei Brzezinski, der hat doch auch immer diese Zeitvorgaben gemacht, bis dann und dann muss das sein, die NATO-Osterweiterung, Ukraine dann noch reinnehmen und so weiter, ja. Das hat jetzt nicht so ganz gut geklappt. Und das ist alles geplant. Und darüber muss man halt keine Illusionen haben. Ja. Ja. Und das, du hast den zweiten Punkt angesprochen, das ist ja wortwörtlich das, was auf den ominösen Georgia Guidestones draufsteht. Richtig. Da hast du diese halbe Milliarde, das heißt 6,5 Milliarden dieser Weltbevölkerung gehören in den AUKUS nach diesen Vorstellungen. Genau. Das ist schon eine heftige Ansage und passt natürlich zu den Sachen, die H.G. Wells formuliert hat. Genau, und das ist ja, wie gesagt, nicht irgend so ein idiotischer Science-Fiction-Romanschreiber. Roundtable, ja. Die ganzen Institutionen, die daraus hervorgegangen sind, das ist ganz klar geplant, dezidiert geplant. Auch diese Errichtung dieser neuen Weltreligion. Man kann ja nicht sagen, so Leute, Islam können wir jetzt vergessen, wir machen jetzt nur christlichen Glauben. Oder Judentum können wir vergessen, das wird keiner mitmachen. Es muss ein ganz neuer Ansatz gefunden werden. Und das ist dann eben dieser Alien-Ansatz, diese Alien-neue Weltreligion. Und dass das ausgerechnet von Jesuiten kommt, ja. Apropos Jesuiten, lass mich noch gerade 3 herausragende Jesuiten nennen, ja, die sich da hervortun. Das wäre einmal der Chef des Vatikans, der Chefastronom des Vatikans, Guy Consolmagno, Chefastronom des Vatikans. Der sagt, zeitgenössische Gesellschaften werden schon bald Außerirdische als Erlöser der Menschheit ansehen. Das ist ein Jesuit. Ja, dann Jesus might be the son of a star child. Ja, der nächste sind 3 Spitzen. Der Jesuit Pater Tanzella Nitti, der war ehemals Prälat des Opus Dei. Opus Dei sagt dir was? Ja, klar. Prälat ist der Oberste dann. Ja. Jetzt ist er ordentlicher Professor für Fundamentaltheologie an der Päpstlichen Universität Rom. Ja. Der gibt Folgendes von sich. Schon sehr bald werden wir zwar nicht unseren christlichen Glauben leugnen müssen, jedoch gibt es Informationen von einer anderen Welt, die, wenn sie sich bestätigen, eine neue Auslegung der Evangelien nötig machen. Klar, wenn du dann einen Jesus hast, der von einem Außerirdischen abstammt, dann musst du das mal eben ein bisschen anders interpretieren. Ja, ist normal. Und jetzt noch der letzte. Alles hochrangige Leute, ja.
Das ist Monsignore Coroda Balducci. Der war ehemaliger Sprecher des Vatikans und enger Vertrauter von Papst Johannes Paul II. Was sagt er? Und wenn wir nicht schon sitzen würden, dann müssten wir uns jetzt setzen. There is an alien presence on earth now. Also es gibt eine Alien-Präsenz auf der Erde jetzt. Das sagt er. Und das ist aber schon lange her. Der Typ ist, glaube ich, schon tot. Aber da siehst du, wie lange das geplant ist. Ne? Und das sind hochrangige Jesuiten. Das sind nicht irgendwelche Lakaien. Ja, müsste ja eigentlich, wenn dem so wäre, ich würde das auch durchaus mal völlig offen lassen, aber wenn dem so wäre, erwarten, dass der Vatikan die komplette Konträrposition und die Hardliner im Vatikan die härteste Konträrposition fahren, aber dass sie jetzt sich hinstellen und sagen, wir müssen mal eben die Bibel umschreiben, das ist schon überraschend. Das ist das Verrückte und ich glaube auch, dass das alles nicht klappt, weil ich bin aus der Eifel, da ist man sehr konservativ, christlich-gläubig, katholisch. Also ich persönlich fühle mich da nicht so sehr mit verbunden, aber ich bin in der Eifel groß geworden. Ich weiß, wie die Menschen ticken, die ganz einfach religiös geprägt sind, katholisch. So, und meine Mutter und mein Vater, die waren sehr, sehr religiös und war auch wichtig für die. Die haben im Krieg so viel erlebt, die wären zerbrochen, wenn sie die Religion nicht gehabt hätten. Also nichts gegen Menschen mit Religion, auch nicht mit katholischem Glauben, gar nichts. Ja, das wäre pietätlos, dagegen was zu sagen. Aber wenn ich das meiner Mutter, die ist gestorben, die ist tot, der habe ich das gar nicht erzählt. Das hätte ich dir nicht sagen können. Wenn ich es ihr gesagt hätte, dann hätte sie gesagt, das ist satanisch. Das ist eindeutig satanisch. Die spinnen wohl, die sind ja wohl verrückt geworden. Das sind keine Christen. Jesuiten hin oder her, ja. Das ist satanisch. Und das hätte sie ganz klar abgetan. Und das wird jeder, der sich im römisch-katholischen Glauben zu Hause fühlt, wird das nicht mitmachen. Ich glaube, da überdehnen sie das ganz einfach. Das wird so nicht klappen. Sie werden es versuchen. Und ich bin sicher, dass sie ein ganz Hollywood-reifes Spektakel machen werden und Hollywood vielleicht daran beteiligt ist, etwas zu inszenieren, dass wir wirklich den Eindruck haben, so am Fernsehen und so, die kommen und da ist er, ja. Also Hollywood ist ja immer daran beteiligt gewesen, von Anfang an, egal, wenn du dir die großen Kassenschlager anschaust, die auch entsprechend promotet wurden, in dem, ja, ich sag mal, politischen Bereich, dann hast du diese Begleitung der politischen Ereignisse, die man sich von den genannten Roundtable-Organisationen politisch möchte, und wer da eben gut und böse ist, die werden da genau definiert und uns präsentiert, genau. Im klassischen Sinne von Unterhaltung, dass wir nämlich unten gehalten werden. Genau. Und insofern wird auch in der Richtung mit Sicherheit, wenn man jetzt also Roland Emmerich anschaut, die Dinge sind ja noch gar nicht so noch nicht erschienen, die sind ja schon zum Teil da, ja. Also was die Kontakte betrifft. So ist es. Ja. Und wo wir dann bei Hollywood sind, also ich habe ja unglaublich gerne Enterprise geguckt, als ich noch klein war, da ließ ich ja gar nichts ausfallen. Ja? Also ein Samstag ohne Enterprise war kein Samstag. Und, aber auch diese Sachen gehen in diese Richtung. Die Leute für so diese Sternenreisen da vorzubereiten, ja. Ja? Dass es sowas vielleicht geben könnte. Star Wars, Star Trek, ich weiß nicht, was es so alles gibt, ja. Independence Day, wo dann plötzlich die Aliens kommen und was weiß ich nicht alles, ja. Das geht alles in die Richtung, dass die Leute denken, ja, also eigentlich bräuchten sie jetzt nur noch zu kommen, ja. Das ist Hollywood. Und ja, und so sieht das aus. Du hast aber auf der anderen Seite, wir haben 38 angesprochen, es gibt dann so andere Ereignisse, Roswell beispielsweise, genau. Die in die Richtung gehen. Genau. Das, was mich etwas irritiert, ist, dass wenn du dich mit diesem Thema befasst, also auch einfach mal hergehst und was sind denn die offiziellen Berichte, was sind denn die Sichtungen, was passiert da auch in der Bevölkerung, wirst du ja ganz schnell in diese Spinnerecke getan. Wie passt denn das zusammen, wenn das Strategie ist? Müsste man mit den Leuten, die sich dafür interessieren, ja an sich anders umgehen? Die
Regierung der Vereinigten Staaten hat sich dann immer zurückgehalten, so offiziell, ne? Hat aber gar nichts dagegen, dass sich in der Bevölkerung diese Meinung herausstellte, ja, die wollen uns ja nur was verschweigen. Ja, und dann da verbreitet sich das besonders gut. Ja, du sagst einfach als Regierung, ja, nee. Ne? Und wenn, dann ist es unter Verschluss und so weiter. Und da sagen wir nichts drüber. Umso schneller verbreitet es sich, Gerüchte und so weiter. Das wurde ein Riesenhype. Und dann irgendwelche UFO-Sichtungen und das haut alles in dieselbe Kerbe. So, die halten sich zurück. Die Regierung sagt jetzt nicht plötzlich so, wir haben oder hat es bislang jedenfalls nicht gemacht, wir haben jetzt Kontakt mit Aliens oder wir haben tatsächlich Leichen von Aliens, wie das bei Roswell ja wohl der Fall sein sollte, irgendwie im Kühlschrank. Das sagen die nicht, das werden die vielleicht später mal tun, ja, aber da halten sie sich ganz einfach zurück. Ja, also wenn jetzt Trump sich hinstellen würde, so, wir holen mal aus dem Kühlschrank die ganzen Leichen von den Aliens, da könnt ihr euch die mal anschauen. Also das glaube ich nicht, dass das so kommen wird. Ja. Also die Politik im Grunde genommen einer gewissen Zurückhaltung und Verschleierung auch unglaubwürdig machen als Strategie. Genau. Als Strategie. Genau. Wenn man jetzt auf der anderen Seite du hast ganz am Anfang das Beispiel mit den Ägyptern und die Abstammung der Ägypter und als Legitimation für ihre Herrschaft die Abstammung von den Göttern. Mhm. Wenn das transformiert werden soll in die heutige Zeit, also ich sage jetzt mal, Obama und Merkel als Halbgötter zu verkaufen, wird allerdings verdammt schwierig. Finde ich auch. Das macht die Sache ja auch wirklich nicht einfach. Also ja, deshalb ist es ja auch so, normalerweise agieren die Jesuiten, so wie ich das recherchiert habe, im Hintergrund, hinter der Gardine. Dass sie sich so vorgewagt haben, aus dem Fenster gelehnt haben, ist schon ein Ding. Ja. Entweder müssen sie sich sehr, sehr sicher sein, dass diese neue Welt auch nun bald kommt und dass sie dann jeden Mist erzählen können, ja. Oder sie haben Panik, dass sie es vielleicht kurz vor knapp nicht schaffen und wollen ganz schnell raus damit. Ja. Das ist sehr unüblich, dass die Jesuiten sich da so weit hervorwagen. Das finde ich schon sehr, sehr merkwürdig. Also apropos noch was den Hype, diesen UFO-Hype betrifft. Da sehe ich persönlich auch diese Kornkreis-Thematik genauso. Wurde im Fernsehen dann irgendwann mal tauchte das auf und immer wieder und immer wieder und immer wieder und immer wieder. Und diese Kornkreise wurden schon immer komplexer und immer interessanter. Ja. Abgesehen davon, ein Alien, das es schafft, von 1000 Lichtjahren Entfernung zu uns zu kommen, hat die Technologie und könnte da die dollsten Muster auf ein Kornfeld schreiben. Aber da hat sich eine Entwicklung stattgefunden von schlecht gemacht, einfach bis richtig gut. Und das ist auch meines Erachtens eine Irreleitung. Jetzt bin ich ein bisschen raus. Wir hatten, also bei den Kornkreisen kann man natürlich zumindest feststellen, dass du keine brauchbare Erklärung hast, wie sie denn entstanden sind. Aber auch das ist natürlich ein Punkt, der sich einreiht in viele andere auch Phänomene, die man beobachten kann und die auch berichtet werden, wo ich einfach mit den heutigen Erkenntnissen nicht erklären kann, wie es zustande kommt und was die Leute dort gesehen haben, bestätigt natürlich jetzt nicht den Kurzschluss die Überlegung in die andere Richtung, nur Wissenschaft ist da einfach hilflos. Ich habe noch bis jetzt keine empirische Forschungsstudie wirklich von Wissenschaftlern gesehen, die das jetzt mal wo die sich die Mühe gemacht haben, das mal auseinander zu dividieren, was da eigentlich los ist. Aber es ist irgendwie immer blöde, wenn man irgendwas nicht erklären kann, dass man irgendwelche Aliens heranzieht. Nee, das kann man auch zum Beispiel bei den Pyramiden, da kann man sagen, boah, das sind derartig wahnsinnige Dinger, ja, die konnten die damals nicht bauen, das geht gar nicht, ja. Ja, was wissen wir? Die haben ein Herrschaftssystem gehabt, das hat 3000 Jahre gehalten, die hatten Zeit, die waren nicht dumm. Die konnten vielleicht
mit einfacheren Mitteln Dinge machen, wo wir nur die Augen verdrehen wollen, was die halt an Möglichkeiten hatten und wie intelligent diese Menschen waren. Da brauchst du keine Aliens. Das ist einfach auch unwissenschaftlich, immer auf Aliens zurückzugreifen, wenn ich jetzt nicht weiß, wie es geht. Ja? Dann kannst du sagen, wer hat mir mein Butterbrot geschmiert? Das war bestimmt ein Alien. Dabei war es dann doch die Mama. Und so. Ne? Und das ist so eine Sache. Wir haben hier, aber das ist ein ganz anderes Feld, natürlich die grundsätzliche Problematik einer uns in den Möglichkeiten, was Menschen können und was Menschen leisten können, sehr begrenzten und beschränkenden Aufklärung, die alles auf bestimmte Dinge, die ich messen und wiegen und reproduzieren kann, begrenzt, und all das, was Menschen darüber hinaus können und was nicht eben unbedingt reproduzierbar ist, was nichts mit Messen und Wiegen zu tun hat, komplett außen vor lässt. Und richtig. Wenn ich die Dinge mit einbeziehe, kann ich auch Leistungen, erklären, die ich heute mit irgendwelchen schweren Lastkränen eben nicht erklären kann. Ja. Aber das ist ein Problem der Aufklärung, ist nochmal ein anderer. Das kriegen wir zwar heute nicht gelöst, aber ich will dir nur mal ein Beispiel geben, was es bedeutet. Zum Beispiel, wenn du jetzt ein Alien wärst oder du wolltest jetzt eben auch Reisen durchs Weltall machen, das sind Wahnsinnsdistanzen. Ja? Und wenn du jetzt wirklich effektiv durchs Weltall reisen wolltest, musst du schon annähernd Lichtgeschwindigkeit haben. Und jetzt nehmen wir mal an den Fall, du steckst dich in ein Raumschiff von 100 Tonnen Gewicht. Ja, das entspricht dem Gewicht einer 767 Boeing, ja, ganz normal, ja, also ist also nicht jetzt viel, 100 Tonnen. Und jetzt würde ich das auf 99,99% der Lichtgeschwindigkeit bringen wollen. Vor demselben Problem stehen andere Intelligenzen im Leben auch, im Universum auch. Dass es andere Intelligenzen gibt im Universum, das bestreite ich ja gar nicht. Aber die Distanzen sind so groß. Man kann sie einfach nicht überwinden. Der liebe Gott hat wohl was dagegen, dass wir uns gegenseitig stören in der Entwicklung. Sonst hätten wir ja andauernd irgendwelche anderen galaktischen Konfigurationen hier. Ja? Kennen wir ja einen Stress. Beispiel, 100 Tonnen Raumschiff. Wir wollen es auf 99,99% der Lichtgeschwindigkeit bringen. Also glaubst du denn da, was man da an Energie braucht? Ich kann es dir sagen, du brauchst die Energie von 12 Milliarden Hiroshima-Bomben, um so ein Teil mal eben auf 99,99% der Lichtgeschwindigkeit zu bringen, oder 2,7 Millionen Zarenbomben. Das ist die größte je gezündete Bombe der Russen, ne? 55 Megatonnen. So, jetzt überleg mal, da brauchst du noch einen Reaktor, da brauchst du noch Triebwerkssysteme und Überführung dieser Energien auf das Triebwerk. Da kommst du mit einem 100 Tonnen Raumschiff gar nicht hin, und umso mehr brauchst du an Energie, und dann kannst du ja mal einen riesen Frachtraum haben, wo du die ganze fusionsfähige Materie reinstellst. Das kannst du vergessen. Und genau deshalb kam die Idee auf schwarze Löcher, Wurmlöcher, Verbindungstunnel zu anderen Orten im Universum oder zu anderen Universen sogar. Und dieses Stargate wurde dann auch gehypt mit dieser Fernsehserie Stargate. Da gehst du durch so ein Wabber, so eine Art, da ist dann so ein Wurmloch, und zack, bist du im Handumdrehen in einer anderen Welt. So, das geht physikalisch nicht. Es ist nicht möglich. Es geht nicht. Ja, also das weiß jeder Astrophysiker, das weiß auch ein Harald Lesch, das weiß auch ein Ranga Yogeshwar, das weiß auch ein Ulrich Walter, ja, Wissenschaftsastronaut. Aber sie stellen sich hin vor eine Kamera und erzählen den Menschen, ja, schwarze Löcher, das ist klar, da verschwindet der Stern in einem Punkt ohne Ausdehnung. Darf ich dir mal kurz erklären, man kann ja den ganzen Tag was daher labern. Ich werde dir jetzt mal plausibel erklären, wieso es keine schwarzen Löcher gibt. Ja? Folgendermaßen. Also die einfach so um nichts verschwinden. Nehmen wir mal unsere Erde. Die verdichtet sich nicht normalerweise so sehr selbst, weil sie einfach zu wenig Masse haben. Es gibt sehr, sehr große Sterne, die haben 1000 Sonnenmassen. Ja? Also 1000-mal die Masse der Sonne. Die können, wenn sie ausgebrannt sind, wirklich sich sehr, sehr, sehr stark verdichten. So. Jetzt nehmen wir aber mal die Erde, ja, und verdichten die mal eben mit einer Riesenpresse auf den halben Durchmesser. Ja. Dann wären wir bei dem halben Durchmesser, ja, der Erde, aber gleicher Masse, wären wir 4-fach so schwer wie jetzt. Ja. Jetzt pressen wir noch mehr
nochmal die Hälfte, dann sind wir 16-fach so schwer. Jetzt nur nochmal auf die Hälfte, machen das Teil immer kleiner, ja. Bei gleicher Masse, dann sind wir 64 Mal und so weiter, dann 256.000. Das können wir jetzt weiterführen, ja. Das können wir so lange weiterführen, bis dass wir sämtliche Atomkerne, die die Erde nun mal hat, dicht an dicht gepresst haben. Weiter geht nicht. Du kannst Atomkerne nicht zusammenpressen. Du kannst sie höchstens dicht an dicht. Dann wäre die Erde, hätte sie einen Durchmesser von 260 Meter, das lässt sich einfach mit Physik berechnen. Ich meine, das ist einfach. Physik ist einfach. Die Leute denken, es ist schwer. Dann hast du eine Erde von 260 Metern Durchmesser und weißt du, wie schwer wir dann wären? Wir wären 2,5 Milliarden Mal so schwer wie jetzt. Und dann ist Feierabend. Ja, aber das geht ja schon gar nicht. Das heißt, es wäre nicht möglich, noch weiter zu verdichten. Und so verhält es sich auch mit den Sternen. Es gibt Sterne, die sich sehr stark verdichten, die wirklich sehr stark verdichten. Die haben dann eine so starke Anziehungskraft auf ihrer Oberfläche, dass sie nicht mal Licht rauslassen, beziehungsweise Licht schon rauslassen, aber das wird so langwellig, das verliert Energie und wird dann so langwellig, dann kannst du es im Radiowellenbereich gucken oder im Infrarotbereich, aber nicht als Licht. Aber nichts gibt's nicht. Das gibt's nicht. Das gibt's gar nicht. Das genauso wenig wie ein Urknall aus dem Nichts auch nicht geht. Ja. Das geht nicht. Ja. Und das muss normalerweise ein Physiker à la zum Beispiel Harald Lesch wissen. Der ist Professor. Das ist mir ein Rätsel. Und nun weiß ich ja, ich habe ja nun mal Kontakt weltweit mit Astrophysikern, ja, die das einfach nicht trauen. Sie dürfen es nicht sagen. Die verlieren heute ihren Job, wenn sie was sagen. Ja. Aber dann gibt es solche Spezialisten, wie so ein Lech, wie so ein Ranga Yogeshwar auch, die dann so etwas der Bevölkerung kundtun. Und die glauben das. Denn, ja, wer würde denn einem Lech misstrauen? Wer würde denn einem smarten Ranga Yogeshwar misstrauen? Ja, aber hallo. Keiner doch, ne? Können diese Augen lügen? Ganz sicherlich nicht. Und es gibt nur zwei Möglichkeiten. Entweder Sie wissen es wirklich nicht besser, dann weiß ich nicht, wozu der Herr Lech zum Beispiel einen Professortitel hat. Kann man vielleicht mit Buntmalstiften ausmalen, aber weiß nicht. Oder er weiß es wirklich nicht. Also er weiß es wirklich nicht. Oder er weiß es. Er weiß, dass er Blödsinn erzählt. Also beides ist unvorteilhaft. Wenn ich als Professor die Physik nicht so weit beherrsche, dass ich nicht weiß, dass es keine schwarzen Löcher geben kann, ist schlecht. Und wenn ich weiß, aber den Leuten was vormache, das ist ja noch schlechter. Das weiß ich nicht. Er wird es mit sich selbst vereinbaren müssen, ja? In dem zweiten Fall wird es im Zweifelsfall, und wäre er dann nicht alleine, Gründe geben, warum er es so sagen muss und warum er angehalten ist, da sozusagen. Da hast du eine ganze Reihe von, und da hilft der Professorentitel nicht das Geringste, selbst der Lehrstuhl hilft nicht das Geringste, wenn du in bestimmten Bereichen, ich sage nun mal Thema Klimaerwärmung und es gibt viele, viele andere, eine Position, die abweicht von dem, was Schulwissenschaft heute üblicherweise formuliert und für wahr und richtig hält und verkauft. Wenn du eine solche davon abweichende Meinung vertrittst, ist das ungesund für Forschungsgelder, für Karriere, für überhaupt einen Lehrstuhl zu bekommen. Ich bin Historiker, also wenn ich den Bereich der Geschichte, ist dasselbe in Grün. Schießt du dich also in Sekunden ins Bein oder beruflich in den Kopf, wenn du bestimmte Dinge vertrittst. Richtig, siehst du ja auch an Ganser zum Beispiel. Er muss ja auch mal seine Frau fragen, pass mal auf, meine Karriere knickt. Ja, klar. Oder ich passe mich an und sie hat gesagt, ich will keinen einknickenden Mann. Das ist eine starke Frau. Ja. Da kann der Daniele wirklich froh sein, dass er so eine starke Frau hat. Und ich denke sowieso, hinter jedem starken Mann steht eine starke Frau. Du hast auch eine starke Frau übrigens. Und so ist es. Kannst du auch beim anthropogenen Klimawandel, dem vermeintlichen, sehen. Das ist alles Blödsinn. Frag mal Wolfgang Thüne, Diplom-Meteorologe, der über 10 Jahre im ZDF die Wetteransage gemacht hat. Kannst du mal gucken, was der auf YouTube dazu sagt. Vollkommener Blödsinn. Oder ein Nobelpreisträger in Physik, Ivor Gaver, stellt sich hin und sagt, was ist das für ein Schwachsinn?
Ja? Und es ist Schwachsinn. Und selbst da stellt Harald Lesch als Astrophysiker sich hin und erzählt, jawohl, so ist es ja. Und demnächst kriegen wir dann noch, wir kriegen ja erzählt, dass die pupsenden Kühe das Klima erwärmen. Ja? Wahrscheinlich werden wir demnächst noch ein Apparat an unseren Hintern geheftet kriegen, dass wir unseren Methanausstoß dann auch noch dann bezahlen müssen, weil wir versteuern. Versteuern müssen. Genau. Und Fleisch soll ja schon versteuert werden, erhöht, weil ja eben diese Tiere. Also du hast bei all den Dingen Ja. In der Wissenschaft immer ein konkretes Interesse dahinter. Genau. Und auch Krebsforschung übrigens. dass es in der Astrophysik genauso ist, das ist überraschend. War für mich jetzt überraschend. Aber letztendlich auch, warum sollte jetzt dieser Wissenschaftszweig davon ausgenommen werden? Genau. Du hast jetzt angesprochen schon ein paar Mal, oder müssen wir noch aus dem Video noch weitere, denn du hast noch zwei weitere kurze Ausschnitte Wir können da noch was zu bringen, aber dann müsste ich mal kurz auf die Dynamik des Universums zu sprechen kommen. Soll ich das? Warum es keinen Urknall gab? Oder hast du noch... Nee, das wäre jetzt genau meine Frage gewesen. Ja. Woher kommt denn die Vorstellung? Die ist ja nun auch schon ein paar Jahrzehnte alt von dem Urknall. Und wie hat sich das entwickelt? Also war das etwas, was, als es erstmals publiziert wurde, dann etwas, was seitens der Physik auf großen Widerhall und Akzeptanz gestoßen ist? Oder und wo kam es her vor allen Dingen natürlich? Das ist natürlich auch extrem spannend. Fällt mir nur einer ein, wer denn sonst? Jesuit. Ja. Georges Lemaitre, belgischer Pater, der im Prinzip gar kein Physiker war, sondern Mathematiker. Und eines musst du wissen, wenn du Jesuit bist, da gehst du noch nicht mal auf Toilette ohne Auftrag vom Generaloberen. Ja? Die machen nichts ohne Erlaubnis oder Anweisung. Der schickte sich dann an, 1927 einen Traktat herauszugeben, dass es wohl das ganze Universum vielleicht aus einem Uratom heraus, einem Primeval Atom, entstanden ist. Und, also 90 Jahre Jubiläum, dieses Euer. Richtig, richtig. Die ganze dubiose Verdummung und Fehlleitung in der ganzen astrophysikalischen Wissenschaft hat genau da angefangen. Als er mit diesem Begriff kam, war schon längst bekannt, schon seit 200 Jahren eigentlich, wenn man jetzt von jetzt an zurückgeht, wie das Universum funktioniert. Carl Friedrich Gauss, der hat schon erklärt, pass auf, das müssen wir uns vorstellen wie so eine Kugel, da wo der Raum wie eine Kugel gebogen ist. Ja. Stell dir eine Seifenblase vor. Und jetzt stellst du dir den Raum, wir nehmen ihn dreidimensional wahr, ne, Länge, Breite, Höhe, stellst du dir als Fläche vor. Anders kannst du das mit dem Gehirn nicht, das Universum dir vorstellen. Du musst diesen Trick anwenden. Du musst dir den Raum als Fläche vorstellen. Und den gebogen zu einer Kugel, wie eine Seifenblase. So, und das war klar, das war schon klar. Gibt's Bernhard Riemann, Zöllner, hier steht, der Raum sei gekrümmt und endlich, ne, sodass der Gesamtbetrag der Materie im Universum endlich sei und so weiter. Das war damals schon klar. Aber für zum Beispiel den Niederländer De Sitter, der mit Einstein zusammen auch die Problematik besprach, wie das Universum denn wohl wird, war das völlig ohne Frage klar. Kugelförmige Vorstellung und feste Ausdehnung und Ende. Der Hotspot der Physik damals, der absolute Hotspot, wo jeder hinkam, der überhaupt mitreden wollte, das war Deutschland. So. Und eine weitere wichtige Person ist Sir Arthur Eddington, der war in Cambridge Plumian-Professor und der war natürlich der Professor schlechthin, British Empire und so weiter und so fort. Und der wurde von einem Herrn de Sitter, dem Niederländer Physiker, darauf hingewiesen, hör dir mal das an, was der Einstein sagt. Und die haben sich auch dann zusammengetan. Und war klar, da war keine Rede von Urknall, überhaupt nicht. Und dann tauchte plötzlich dieser Georges Lemaitre drauf mit seiner abstrusen Idee. Und da hat Einstein ihm gesagt, pass mal auf, deine Berechnungen, die mögen ja richtig sein, aber deine Physik ist grauenhaft scheußlich, das ist Unsinn. Den haben die belacht, der hatte keine Chance. Und die Chance hat er erst gekriegt 1933. 1933 wurde
als Einstein gehen musste. Auf einen Schlag mundtot gemacht. Der kam nach Amerika, da war ja nun in Sicherheit, der war ja jüdischen Glaubens. Kam zur Princeton University, das war ein goldener Käfig. Und da hat man ihm ganz klar gesagt, Einstein, wenn Ihnen an Ihrer Sicherheit liegt, dann halten Sie den Mund. Und das war das, was er fortan tun musste. Und damit war er ausgeschaltet. Aber wie schaltest du jetzt den Oberastronomieprofessor, der damals sehr, sehr bekannt war, wie schaltest du den denn aus? Ja? Und das war etwas einfacher. Man brauchte ihn ja nur mal besuchen und ihm mal kundzutun, was dann wohl passieren würde, wenn er jetzt nicht so allmählich mal Richtung Urknall einschwenkt. Und kurioserweise, Arthur Eddington hatte im Vorfeld schon einige Bücher geschrieben, wie denn das Universum so wohl funktionieren könnte, und hat er ganz klar abgehoben auf diese Kugelform. So, jetzt wurde er aber genötigt, meines Erachtens eben auf Urknall zu schwenken und sah sich 1933 halt genötigt, ein Buch zu schreiben, The Expanding Universe, ja, plötzlich, ja, obwohl er damit gar nichts am Hut hatte. Aber mit versteckten Hinweisen, und die möchte ich mal gerne vorlesen. Dieser Typ war clever. Dieser Sir Eddington war ein cleverer Kerl, der hat sich gedacht, irgendwann in der Nachwelt wird vielleicht der eine oder andere mal begreifen, unter welchem Druck ich stand. Ja. Da hat er auf der Seite 52 dieses Buches, ist leider in Englisch, ja, aber habe ich übersetzt halt, hat er geschrieben, Lemaîtres Papier erscheint mir sehr obskur. Ja, aber ich hatte den Vorteil der verbalen Erklärung durch den Autor. Ja, also das ist so ein Wink mit dem Zaunfall. So einem Professor brauchst du nicht irgendwie eine verbale Erklärung zu geben. Du siehst ein Traktat und siehst, hat das Hand und Fuß, ja oder nein. Also die verbale Erklärung war meines Erachtens, pass mal auf, am besten du sagst jetzt das, was wir wollen, sonst ist das schlecht für dich, auch für deine Karriere. Ne? Aber gut, da kann man ja geteilter Meinung sein, ja. Aber dann hat er noch was geschrieben, Seite 86, 87. Aber die Theorie des expandierenden Universums, was ja einen Urknall bedingt, ist in gewisser Hinsicht so absonderlich grotesk, dass wir selbstverständlich zögern, uns dieser zuzuwenden. Die Theorie enthält so unglaubliche Elemente, dass ich beinahe eine Empörung bei dem Gedanken empfinde, dass irgendjemand sie glauben könnte. Strich, außer ich. Verstehst du? Er zeigt seinen ganzen Widerwillen und sagt, aber ich muss, ja, oder noch ein Satz, ja. Ich empfinde wesentlich mehr Sympathie mit jenen Kritiken, welche die Fluchtbewegung der Nebel leugnen, erzähle ich noch gleich was zu, und diese als eine scheinbare interpretieren. Das muss ich mir gerade erklären. Man beobachtete Galaxien, das ist so wie unsere Milchstraße, und je weiter die weg waren, umso mehr war deren Licht rötlich verschoben. Ja, was heißt Rotverschiebung. Das? Rotverschiebung. Ja, wenn du ein Auto hast mit einer Sirene drauf und das kommt jetzt auf dich zu, ja, dann hörst du, und wenn in dem Moment, wo es vorbeifällt, ne? Und wenn es dich also entfernt, hast du diesen tiefen Ton. Und so funktioniert es beim Licht auch. Wenn was sehr schnell auf dich zukommt, ist es blau verschoben, blau, als hochfrequent ist blau. Und wenn es sich entfernt, ist das Licht rot verschoben. Ja? So. Aber diesen Effekt gibt es nicht nur in der klassischen Physik als Erklärung, sogenannter Doppler-Effekt. Ja? Würde man so klassisch erklären, den gibt es auch in der Relativitätstheorie, wo eine Masse eine Lichtwelle verlängert, weil die Lichtwelle einfach Energie verliert. Nehmen wir an, du sitzt hier auf der Erde und die hätte eine super starke Anziehungskraft und machst eine Taschenlampe an und strahlst sie hoch und da oben wäre jemand, der würde das jetzt beobachten wollen. Der würde die Taschenlampe, die wäre jetzt sehr, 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 sehr hell, der würde diese Taschenlampe das Licht nicht sehen können, weil das Licht gegen das Gravitationspotenzial dieser enormen anziehenden Erde meinetwegen arbeiten muss und dabei langwellig wird. Dann kannst du dieses Licht im infraroten Bereich beobachten. Ja? Also es gibt eine relativistische, das kommt von der Relativitätstheorie, allgemeine Relativität. Es hat aber nichts damit zu tun, um bei deinem Beispiel zu bleiben, dass das Licht, was dann hier von einer super starken Taschenlampe ausgestrahlt würde, sich selber irgendwie entfernt. Nein, denn das mit der Rotverschiebung das war ja dann der Hintergrund, dass ich mit der Rotverschiebung sagen kann, ich muss mich schnell bewegen oder hier haut irgendwas ab. Genau, das ist es eben nicht. Da haut nämlich gar nichts ab.
wenn eine Galaxie, und die sind sehr, sehr weit weg meistens, ja, die nächste Galaxie, die nächste Galaxie, unsere Nachbargalaxie, die ist mal gerade 2,5 Millionen Lichtjahre entfernt. Lichtjahr ist kein Zeitmaß, sondern ein Streckenmaß. Ein Lichtjahr sind etwa 9,5 Billionen Kilometer, ja. Und das sind 9.500 Milliarden Kilometer, ist ein Lichtjahr. Und jetzt multipliziere das mal 2,5 Millionen. So weit weg ist die nächste Galaxie. Mhm. Ja. Und die sind sehr, sehr weit weg. Und wenn das Licht von den Galaxien, wenn die jetzt 100, 200 oder 1 Milliarde Lichtjahre entfernt sind, zu uns kommt, dann hat das so einen langen Weg durch das Gravitationspotenzial des Universums zurückgelegt, dass es langwellig wird. Das ist die Relativitätstheorie-Erklärung. Das ist eben nicht klassische Physik, das ist Relativitätstheorie. So, das ist aber völlig bekannt gewesen. Ja, und das ist ja das Verrückte. Ich lese jetzt noch eine Sache vor, die Eddington gesagt hat. Ja. Um eine riesige Ansammlung von Theorien zu vermeiden, wäre es sinnvoll, die Fluchtbewegung der Nebel, man sagte damals, weil die so nebelartig aussehen, die Galaxien, sprach er von Nebeln. Wir können das aber auch ersetzen mit Galaxien. Die Fluchtbewegung der Galaxien als eine scheinbare zu deuten. Ja, so verliert das Licht der Sonne, das zu uns gelangt, einiges seiner Energie durch die Anziehungskraft der Sonne und wird konsequenterweise dadurch rot verschoben. Ja? Das ist eine von Einstein vorausgesagte und gut bekannte Rotverschiebung. Siehst du, das hat er dann da eingefügt. Das war klar, das läuft so, das ist nicht eine wirkliche Fluchtbewegung. Und wenn man jetzt davon ausgeht, dass die Galaxien eine Fluchtbewegung hätten, also von uns weg, und je weiter du weggucktest, umso schneller wären sie dann unterwegs, weg von uns. Dann muss man, wenn man den Film zurückdreht, irgendwo mal angefangen haben. Und das wäre ja dann der Urknall. Das wäre der Urknall, ja. So, und, aber du siehst, die Physiker, die seriösen Physiker, die wussten, woher das kommt. Und Urknall war keine Option. Ja. Konnte nur erstens Mundtotmachung Einsteins durch Nazi-Deutschland konnte man hinkriegen. Und Eddington musste man tot machen, einfach um zu sagen, pass mal auf, mach besser, so wie wir sagen, wie es heute in der Wissenschaft ist. Sag mal, Klimawandel, jawohl, dann kriegst du auch deinen Professortitel. Es gibt ja in dem Zusammenhang, den hast du auch gefunden, eine spannende Rede, die Lemaitre 51 gehalten hat, wo er sehr deutlich zum Ausdruck bringt, was von der Wissenschaft verlangt wird. Ja, also das war im Übrigen gar nicht Lemaitre. Ach, das war nicht Lemaitre? Nee, okay. Das war Papst Pius. Ach, das war der Chef selber. Ja, okay. Das war der Chef selber. Den muss ich jetzt leider mal eben kurz suchen. Ich habe ihn jetzt gleich. Ja. So, das war am 23.11.1951 vor den Mitgliedern der Päpstlichen Akademie der Wissenschaften. Und da weißt du auch, wo der Wind herweht. Jetzt kommt's. Hat einen Vortrag gehalten vor diesen Wissenschaftlern da in der Päpstlichen Akademie. Ganz stolz. Von jenem am Uranfang stehenden Fiat Lux, es ward Licht, als die Materie ins Dasein trat und ein Meer von Licht und Strahlung aus ihr hervortrat, die Erschaffung also in der Zeit und deshalb ein Schöpfer und folglich ein Gott. Und jetzt kommt's. Das ist die Kunde, die wir, also der Papst, der die römisch-katholische Kirche ja vertritt, die wir von der Wissenschaft verlangten. Das ist doch eine eindeutige Beugung, ne? Wir erlangen das von der Wissenschaft. Ja, diese Kunde. Und welche die heutige Menschheit von ihr erwartet. Naja, was der wohl glaubte, was denn die Menschheit da wohl erwartet. Ja, vielleicht die vielen Christen, die erwarten, ja, das muss genau bibelkonform ablaufen. Ja, also klar, Erschaffung des Universums. Denn es ist vor allen Dingen das Verb ist das Dramatische. Denn ich kann von einer Wissenschaft, die den Namen verdient, nichts verlangen. Ja. Ich kann von einer Wissenschaft, die den Namen verdient, nur erwarten, dass sie begreift, dass die Erkenntnis des Jahres 2017 der Irrtum des Jahres 2018 ist. So ist es. So, und deswegen kann ich inhaltlich gar nichts verlangen,
sondern dann ist einfach, die Wissenschaft wird dann zur Hure der Politik oder es. der Religion oder was auch immer, Genau. aber ist keine Wissenschaft mehr. So, genau. Aber dann siehst du ja doch, das ist doch sowas von eindeutig, dass hier Einfluss genommen wurde. Ja? Und da braucht man auch gar nicht drüber nachzudenken. Und daran siehst du, dass der Bereich der Astrophysik für die neue Weltortler, Papst Benedikt XVI., Papst Paul II., die sprachen doch alle von der neuen Weltordnung, die unbedingt kommen muss. Merkel, ja, wenn wir ein bisschen mehr neue Weltordnung wollen, dann müssen wir auch Souveränität abgeben, das ist ja immer logisch. Ne? Und so weiter und so fort. Neue Weltordnung, das geht schon lange zurück und da brauchst du die Astronomie. Und am Anfang hast du gesagt, was hat Astronomie mit Politik zu tun? Ja, genau das. Man will eben daraus etwas stricken. Man möchte das Weltall mystifizieren, der empirischen Forschung entziehen, ja, und irgendwas hineindichten, was den Herrschenden passt und dann im Notfall eben Wurmlöcher zum Reisen durchs Universum und dann, um hier Menschen zu vergewaltigen, damit sie Jesus machen, ja, lächerlich, ja, und das ist doch abstrus. Und das wollen die jetzt, diesen abstrusen Schwachsinn, wollen sie jetzt den Leuten verkaufen. Und sie wagen sich damit wirklich nach vorne. Das ist doch unglaublich. Ja. Ja. Also vor 10 Jahren, da war ich überhaupt noch nicht sensibilisiert für das, was abläuft. Ja. Also an dem Punkt mal deinem Sender einen großen Dank. Da habe ich wirklich viel gelernt. Und das lernen auch sehr viele. Du bist wichtig. Du bist sowas von wichtig für die Leute, die Aufklärung erwarten, die danach haschen. Und nur deshalb bin ich hier, weil du ein wunderbares Forum bietest. Herzliches Dankeschön. Liebe Zuschauer, mehrfach schon gehört, www.einsteins-universum.com ist die Internetseite mit den Informationen, den Filmen, die zum Schluss angesprochen wurden, aber eben auch mit der Möglichkeit, sich etwas intensiver mit den ganzen physikalischen Themen und besprochenen Inhalten zu befassen, in einer eher für den Experten gedachten ausführlichen Langfassung und einer Kurzfassung, die allgemeinverständlicher ist, sodass da vielleicht jeder mal so als ersten Einstieg sich mit diesem Thema befassen kann. In diesem Sinne, wie immer, ein herzliches Dankeschön für das Interesse und die Aufmerksamkeit. Tschüss und auf Wiedersehen. Bis zum nächsten Mal. Astrophysik und astronomisches Wissen, eine Wissenschaft, von der man an sich nicht ausgehen müsste, dass hier Interessen in irgendeiner Weise eine Rolle spielen. Wie sollte es eigentlich auch? Man könnte ja bei der Interpretation oder bei der Gestaltung dessen, wie die Welt, das Universum entstanden ist, ohnehin nichts manipulieren und verändern oder drehen. Ob das wirklich so ist oder ob wir selbst in diesem Bereich ebenfalls mit Halbwissen, Halbwahrheiten hinters Licht geführt oder ganz drastisch belogen werden, das ist Gegenstand des folgenden Gespräches. Lasst euch überraschen. Ein herzliches Willkommen. Wenn ich mir ansehe, was du zusammengetragen hast im Zusammenhang mit dem astronomischen, astrologischen Wissen, Entstehung des Universums und so weiter, muss man feststellen, dass auch da Interessen eine riesige Rolle spielen, bis hin zu dem Punkt, wie wir sehen werden, dass man ein klares Cui Bono beantworten kann, wem das Ganze letztendlich nutzt, wer Interesse an diesen Manipulationen hat. Bevor wir in die extrem spannenden Details eingehen und einsteigen, wie kam es, dass du dich mit dieser Thematik so intensiv und dann aber auch so kritisch und so gegen all die Dinge, die man
in der Schule uns beibringt, an den Universitäten uns beibringt, befasst hast? Was war da so der Impuls, der Ausgang? Also meines Erachtens bin ich mit Astronomie förmlich geboren. Ja. Das ist ein Interesse, das hast du oder nicht. Entscheidend war bei mir die Mondlandung. Man weiß ja schon gar nicht mehr, ob sie wirklich stattgefunden hat. Das hat bei mir tiefen Eindruck hinterlassen. Ja. Und so kam ich halt als kleiner Junge, ich bin 61 geboren, 69 sollte die Mondlandung gewesen sein, kam ich halt zu der Astronomie sehr intensiv. So, das hat sich dann weiter ausgebaut. Mittlerweile habe ich auch Kontakt aufgrund der kontroversen Situation im astrophysikalischen Bereich mit weltweit Astrophysikern, die genau das sagen, was ich auch sage, denn sie müssen, es gibt ein Diktat, den Mund halten. Sie dürfen nicht das sagen, was sie wissen. Das ist total wahnsinnig. Das sind wirklich ausgebildete Astrophysiker. Es gibt aber so ein Wissenschaftsdiktat, es gibt so eine Hierarchie. Du kriegst keine Forschungsgelder. Mhm. Wenn du sagst, ja, hör mal, ich beweise jetzt mal eindeutig, dass der Urknall nicht ist oder dass kosmische schwarze Löcher nicht sind oder diese dubiose dunkle Materie und dunkle Energie, was angeblich 95% des Universums ausmachen soll, vollkommener Humbug sind. Die wissen das. Die wissen das. Die Fachleute wissen es, aber die Leute, die Bevölkerung wird sowas von hinters Licht geführt. Und darüber reden wir heute. Und da freue ich mich, dass ich die Möglichkeit bei dir habe. So. Hinters Licht geführt, wenn wir, das Ganze hat ja eine Tradition. Du gehst ja durchaus auch ein bisschen zurück und ziehst da einen roten Faden, oder man kann einen roten Faden ziehen, einer solchen Entwicklung und einer solchen Irreführungstradition. Das Ganze muss ja interessengesteuert sein. Denn wenn ich in dem Bereich sage, beim Urknall, das könnte jetzt mal ganz platt und salopp gesprochen, wird an unserem Leben nichts ändern, könnte uns beiden völlig wurscht sein, den Kollegen hinter der Kamera auch, ob dieses Universum nun mit einem Urknall entstanden ist, ja oder nein. Genau. Was ist so, vielleicht, damit wir das auch kapieren, denn der Hintergrund? Jedes größere Herrschaftssystem in der Vergangenheit, aber auch in der Gegenwart, nimmt den Kosmos gerne heran als religiöse Grundlage, als Rechtfertigungsgrundlage für sein Herrschaftssystem. Ägypter nehmen wir die mal, ja. Da war der Kosmos ganz wichtig. Isis, ja, das ist quasi Sternbild großer Hund, ja. Hauptstern Sirius, das war Isis, die Göttin Isis. Orion war dann Osiris und so weiter. Also der Sternenhimmel, der hat wohl schon immer tierischen Einfluss auf die Menschen gehabt und die Herrscher wussten es geschickt zu nutzen, die Leute halt, dass ausgerechnet die uns jetzt demnächst eine neue Weltreligion verkaufen wollen, wo Jesus quasi eine Kreuzung, hört sich jetzt abstrus an und bitte nicht abschalten, wo Jesus eine Kreuzung sein soll zwischen einem Erdenmensch, also Maria, Frau, Mensch, Erdenmensch, und einem Außerirdischen, ja, dann wäre ja Jesus die Kreuzung zwischen den beiden und wäre dann so eine Art Halb-Alien, ja. Und der soll dann Astar heißen. Das kommt ursprünglich von Astarte und wie du sagtest gerade, Babylonien, Assyrien, Akkadisches Reich, Sumerer, da war Astarte die Himmels- und Liebesgöttin. Das ist im Prinzip auch das, was wir unter die Hure Babylons kennen. Ja, gibt es ja dann auch den Mann, der Nimrod ist. So ist es gestrickt. Und das ist schon jetzt hast du im amerikanischen Fernsehen eine Sendung gefunden, richtig, in der zwei nicht unbekannte Wissenschaftler, die sich auf dem Gebiet gut auskennen, das, was jetzt erstmal, du hast gerade gesagt, nicht abschalten, das klingt jetzt etwas abstrus, aber allen Ernstes vortragen. Diese beiden Typen sind keine Wissenschaftler. Die geben sich aus als Enthüllungsjournalisten, denen es wohl gelungen sei, hinter die Fassaden des Vatikans zu schauen und die dann herausgefunden haben, dass die Jesuiten angeblich Kontakt mit Aliens haben. Ja? Und das Verrückte ist... Aber im Auftrag des Vatikan.
Zumindest stellt es in dem Video die sind so dar. nicht vom Vatikan beauftragt, Nee, das ja. nicht, aber sie tun so. Sie haben halt gefragt, so auf dem Mount Gilmore, da ist eine Observatorium. Genau, Ja. das sind 3 Radioteleskop und ein optisches Teleskop und das größte optische Teleskop sowieso, Large Binocular Teleskop. Wir wollten halt mal wissen, was da so abläuft. Und dann wäre es halt so gewesen, hätten sie ihren Ohren nicht getraut. Die Jesuiten hätten ganz normal von außerirdischer Intelligenz gesprochen und dass es das gibt und so. Und das wäre für die ganz normal, ja. Und so. Und ich bitte dich, ja, das ist ja wohl abstrus. Und so wären sie dieser Enthüllung auf die Spur gekommen und haben dann ein Buch geschrieben, Exo Vaticana. Und ich schlage vor, bevor wir es weiter irgendwie verhaspeln, schauen wir uns das doch mal an, so ein Ausschnitt daraus. Ne? Für den Zuschauer jetzt lässt sich finden bei YouTube, der Vatikan plant neue Alien-Weltreligion unter dem Titel oder im Original unter Pope to announce Alien Savior. Ne? Also gucken ist hochspannend. Wir gucken uns das jetzt mal gerade an. Einen kleinen Ausschnitt daraus. Nur, dass man nicht denkt, ich hätte mir das ausgedacht. Als wir fragten, was ist ein Sternenkind, sprach er von einer außerirdischen Intelligenz aus einer anderen Welt und dass die Geburt von Jesus Christus in der Tat vergleichbar wäre mit einem Entführungsszenario durch Außerirdische, währenddessen die Aliens die Jungfrau Maria missbrauchten, um Jesus zu zeugen. Dies war eine Art, womit die Jesuiten die Tatsache verknüpften, dass wir schon sehr bald besucht werden würden von einem außerirdischen Erlöser aus einer anderen Welt. Die Jesuiten erklären, dass demnächst ein Messias kommt, den sie natürlich wahrscheinlich als Beste und als Erste erkennen, also weil der wir dann auch ein tolles Teleskop haben und die schon kommen sehen. Und damit natürlich auch in der direkten, machtmäßig relevanten Verbindung zu diesem Messias sind. Also da wird es natürlich auch spannend, was sich daraus dann was daraus folgert. So ist es. Das Ganze basiert auf dem momentan in den Medien gehypten Anunnaki-Mythos. Danach da kommen wir auch noch drauf. Ja. Danach sollen irgendwelche Außerirdische vom Planeten Nibiru hier hingekommen sein, haben den Menschen erschaffen und so weiter, aber nur als Sklaven, um Gold abzubauen. Ja, jetzt weißt du, wo es lang geht. Das Ganze hat Tradition. Ja. Du weißt und zwar gehen wir jetzt ein Stück weit auch in der Vergangenheit dann nochmal ein Stück zurück auf den langjährigen UN-Vizegeneral hin, der mit dazu beigetragen hat, dass dieses Thema Konjunktur hatte. Und wir werden dann gleich sehen. Aha, da soll überhaupt gar keine Empathie sein. Das ist ja dann, also wenn ich ja jetzt nicht das Gefühl habe, ich müsste gut sein, weil Gott gut ist, dann kann mir ja im Prinzip alles irgendwo vorbeigehen. Ja. Es ist die Propagieren einer völlig moralfreien Welt. Richtig. Und die anderen Punkte, auch wenn die jetzt Jahrzehnte in der Formulierung, als das geschrieben wurde, zurückliegen, sind so brennend aktuell. Das ist das Programm in Brüssel, das ist das Programm von Soros und anderen Protagonisten. Genau. Da ist hat man wirklich den Eindruck, wie kommt es, dass solche Dinge vor über einem halben Jahrhundert formuliert wurden und so lange tragen. Das ist eine Langzeitplanung. Natürlich, du weißt ja auch von Albert Pike und Mancini. Die haben ja im Prinzip schon den Ersten und Zweiten Weltkrieg geplant. Der dritte ist auch geplant. Das Ganze ist lange geplant. Dezidiert geplant. Und das geht auch nach einem festen Zeitsystem, ja. Und das sieht man bei Brzezinski, der hat doch auch immer diese Zeitvorgaben gemacht, bis dann und dann muss das sein, die NATO-Osterweiterung, Ukraine dann noch reinnehmen und so weiter, ja. Das hat jetzt nicht so ganz gut geklappt. Und das ist alles geplant. Und darüber muss man halt keine Illusionen haben. Ja. Und das, du hast den zweiten Punkt angesprochen,
Das ist ja wortwörtlich das, was auf den ominösen Georgia Guidestones draufsteht. Richtig. Da hast du diese halbe Milliarde, das heißt 6,5 Milliarden dieser Weltbevölkerung gehören in den AUKUS nach diesen Vorstellungen. Genau. Das ist schon eine heftige Ansage und passt natürlich zu den Sachen, die H.G. Wells formuliert hat. Genau, und das ist ja, wie gesagt, nicht irgend so ein idiotischer Science-Fiction-Romanschreiber. Roundtable, ja. Die ganzen Institutionen, die daraus hervorgegangen sind, das ist ganz klar geplant, dezidiert geplant. Auch diese Errichtung dieser neuen Weltreligion. Man kann ja nicht sagen, so Leute, Islam können wir jetzt vergessen, wir machen jetzt nur christlichen Glauben. Oder Judentum können wir vergessen, das wird keiner mitmachen. Es muss ein ganz neuer Ansatz gefunden werden. Und das ist dann eben dieser Alien-Ansatz, diese Alien-neue Weltreligion. Und dass das ausgerechnet von Jesuiten kommt, ja. Apropos Jesuiten, lass mich noch gerade 3 herausragende Jesuiten nennen, ja, die sich da hervortun. Das wäre einmal der Chef des Vatikans, der Chefastronom des Vatikans, Guy Consolmagno, Chefastronom des Vatikans. Der sagt, zeitgenössische Gesellschaften werden schon bald Außerirdische als Erlöser der Menschheit ansehen. Das ist ein Jesuit. Ja, dann Jesus might be the son of a star child. Ja, der nächste sind 3 Spitzen. Der Jesuit Pater Tanzella Nitti, der war ehemals Prälat des Opus Dei. Opus Dei sagt ihr was? Prälat der Oberste dann. Ja. Jetzt ist er ordentlicher Professor für Fundamentaltheologie an der Päpstlichen Universität Rom. Ja. Der gibt Folgendes von sich. Schon sehr bald werden wir zwar nicht unseren christlichen Glauben leugnen müssen, jedoch gibt es Informationen von einer anderen Welt, die, wenn sie sich bestätigen, eine neue Auslegung der Evangelien nötig machen. Klar, wenn du dann einen Jesus hast, der von einem Außerirdischen abstammt, dann musst du das mal eben ein bisschen anders interpretieren. Ja, ist normal. Und jetzt noch der letzte. Alles hochrangige Leute, ja. Das ist Monsignore Coroda Balducci, der war ehemaliger Sprecher des Vatikans und enger Vertrauter von Papst Johannes Paul II. Was sagt er? Und wenn wir nicht schon sitzen würden, dann müssten wir uns jetzt setzen. There is an alien presence on Earth now. Also es gibt eine Alien-Präsenz auf der Erde jetzt. Das sagt er. Und das ist aber schon lange her. Der Typ ist, glaube ich, schon tot. Aber da siehst du, wie lange das geplant ist. Ne? Und das sind hochrangige Jesuiten. Das sind nicht irgendwelche Lakaien. Ja, müsste ja eigentlich, wenn dem so wäre, ich würde das auch durchaus mal völlig offen lassen, aber wenn dem so wäre, erwarten, dass der Vatikan die komplette Konträrposition und die Hardliner im Vatikan die härteste Konträrposition fahren, aber dass sie jetzt sich hinstellen und sagen, wir müssen mal eben die Bibel umschreiben. Glauben zu machen, naja, wir sind von Gott oder Isis oder von Osiris oder von wem auch immer, ja, dazu bestimmt, euch zu beherrschen. Und wir haben vor allen Dingen von denen die Rechtfertigung, also die sozusagen die Legitimation, ja, dass das in Ordnung ist. Und so ist es halt. Bei den Römern, ne, da gibt es ja auch die ganzen Götter, die sind alle quasi an den Himmel genagelt, mehr oder weniger. Und Cassiopeia oder was, das sind dann auch alles, ja, die sind alle am Himmel. Und und so ist es halt auch heute. Heute ist es genauso, nur fällt es nicht so direkt auf. Wir haben eine herrschende Klasse, die werden Eliten genannt, das sind keine Eliten. Das ist eine herrschende Klasse, die natürlich den Großteil der Bevölkerung auf der Erde unterdrücken möchte. Hegemoniale Diktatur, ne, kann man dann so. Dazu brauchst du aber eine Legitimation. Und die nehmen sie dem dann eben auch aus dem Kosmos. Und mir ist aufgefallen, weil ich ja schon ganz früh, schon in den 60er Jahren, ja, wo noch Urknall, nur das war ein Erklärungsversuch. Da stand ganz groß daneben Einsteins Steady State University, was schon immer existiert, immer dieselbe Ausdehnung hat. Da muss man sich vorstellen wie so eine Seifenblase, kommen wir gleich noch drauf. Und dann fiel mir plötzlich auf, ich kannte diesen Stoff
wirklich von klein an, ich habe alles verschlungen, was ich da kriegen konnte, fiel mir auf, dass plötzlich Anfang der 70er Jahre diese Urknall-Thematik weiter nach vorne gepusht wurde. Und Steady State von Einstein, dieses gleich große Universum, was schon immer existiert und immer existieren wird, wurde in den Hintergrund gedrängt. Das nächste war dann plötzlich, tauchten kosmische schwarze Löcher auf, wo alles hineinfallen sollte und in einem Raum ohne Ausdehnung verschwindet. Ein massereicher Stern, der ausgebrannt ist, der würde aufgrund seiner eigenen Gravitation so weiter schrumpfen, dass er quasi ohne Ausdehnung verschwindet. Ins Nichts. Ins Nichts. Das war eine völlig brahmanische Idee, nämlich von einem indischen Physiker, Chandrasekhar Subramanian heißt der. Der hat auch noch einen Nobelpreis bekommen, weil man eben seine Abstrus-Idee, die schon längst widerlegt war und im tiefsten Mülleimer der Wissenschaftsgeschichte gelandet war, herausgenommen hat. Das war John Wheeler, der hat am Manhattan-Projekt mitgearbeitet, an der Atombombe. Der packte das plötzlich aus und prägte den Begriff zum Beispiel schwarze Löcher, wo dann so alles so verschwinden sollte. Und daraus, und dann habe ich gedacht, was ist das denn jetzt für ein Müll? Ja, da hast du ja auch noch nie von gehört. Und daraus wurden später die bekannten Wurmlöcher, die angeblich dazu dienen können, von einem Ort zum anderen Universum, von einem Abkürzungsweg eine Abkürzung zu nehmen, ohne diese ganze Thematik der Relativitätstheorie, dass du dann enorme Energien brauchst, dass da Zeiträume ablaufen, die Abstände im Universum sind so riesig, flieg mal gerade zu einem Stern, der 1000 Lichtjahre weit weg ist, das kannst du vergessen. Und dann haben sich diese Herrscher, die jetzt endlich dabei sind, eine neue Weltreligion zu stricken. Das ist es nämlich. Die stricken gerade an einer neuen Weltreligion, was keinem auffällt. Aber gleich werden wir es eindeutig festnageln und vor allen Dingen, wer dahinter ist. Und das ist der Knaller. Wo war ich jetzt stehen geblieben? Diese schwarzen Löcher, Wurmlöcher gibt es nicht, aber man baut das so auf. Das nächste war dann... Bevor wir jetzt in die Details, weil das sollten wir dann auch in dem Einzelnen ein bisschen mehr Zeit drauf verwenden. Ja. Also es gibt, und das ist jetzt erstmal der erste Befund, auch in einer, ich sag mal, eher areligiösen oder religionsfreien, naturwissenschaftlich nach Aufklärung geprägten Welt, ein Machtinteresse, ein Verständnis, dann wieder religiös geprägtes Verständnis von Kosmos und Universum den Menschen zu oktroyieren, damit bestimmte Dinge so funktionieren, wie sich diese Herren das vorstellen. Genau. Also das ist unverändert da. Das ist so. Es ist nicht mehr so transparent und durchsichtig religiös, wie bei den Ägyptern, den Griechen, den Römern, in Assur und Babylon und. Das ist alles... Es kommt wieder so. Es kommt wieder genau so. Und es wird dann auch offenkundig. Momentan redet jeder von neuer Weltordnung. Damit kriegst du keinen mehr hinterm Ofen hervorgebracht. Das ist ja im Prinzip schon klar. Dass das aber flankiert werden soll von einer neuen Weltreligion und dass das ausgerechnet von den Jesuiten auskommt, wo man denkt, das sind doch die absoluten Hardcore-Christen, sage ich jetzt mal, die das Christentum überhaupt hochhalten. Ja? Das sind die im Vatikan wirklich das Sagen haben. Wie das dann auch von einem wirklich in der Tat weltberühmten Literaten dann inszeniert wurde. Genau, also die Rede ist von Robert Müller. Ja. Den kennt meines Erachtens wahrscheinlich niemand. Der war aber 40 Jahre bei der UN im Hintergrund. Die UNO-Generalsekretäre, die ändern aber er war im Hintergrund. Er war derjenige, der quasi die Fäden zog. Und er hat folgenden Ausspruch gemacht: Wir müssen uns so schnell wie möglich hinbewegen zu einer Weltordnung, das kennen wir ja, einer Weltreligion unter einem Weltführer. Dann weißt du ja, wo es lang geht. Das ist lange geplant. Und jetzt sind wir der Sache auf die Schliche gekommen. Ja. Und ich bin dazu da, das mal eben kundzutun. Und das ist mir ein großes Vergnügen. Jahr 1938 war so ein Schlüsseljahr, in dem diese extraterrestrische Thematik, die UFO-Thematik, in dieser Weise instrumentalisiert. Es gibt mehrere Beispiele, die du aufführst, die
dazu beigetragen haben, dieses Thema in einer gewissen Weise vorzubereiten und letztendlich zu instrumentalisieren. Genau. Gehen wir mal gerade in die Gegenwart. Ja. Du machst den Fernseher an, was siehst du? Hauptsächlich bei N24, NTV, Discovery, History Channel, was weiß ich, National Geographic. Ein UFO jagt das andere. Ja? Man hat ja den Eindruck, pass auf, gleich kommen sie um die Ecke. Ja, das ist ja schon ein ganz normales Thema. UFO, ja normal. Wann kommen sie denn? Das hat man ja irgendwann mal angefangen, diese ganze UFO-Problematik oder das ganze UFO-Thema. Und das wurde auch nach meinem Dafürhalten gezielt gestartet, 1938, 30. Oktober, einen Tag vor Halloween, brachte Orson Welles das Hörspiel Krieg der Welten raus, aber so authentisch, da wurde eigentlich noch ein Konzert unterbrochen, dass die Leute dachten, oh Gott, eine Invasion vom Mars kommt. Diese Krieg der Welten kam von H.G. Wells, der ist als Science-Fiction-Autor bekannt, aber was wenigen bekannt ist, dass er Mitglied des berühmten Round Tables war, ist jetzt geht ein bisschen weit, das genau auseinanderzulegen, aber er war vor allen Dingen Soziophilosoph auch, der eine ganz klare Meinung davon hatte, wie die Welt aussehen müsste. H.G. Wells, das lese ich mal gerade vor, das ist hochinteressant. Das ist Brave New World beispielsweise. Ja, das ist Brave New World. Aber er hat ja auch Zeitmaschine geschrieben und das ist ja auch verfilmt worden. Aber hinter dem steckt eine ganze Menge. Er ist, wie gesagt, Mitglied des Roundtables gewesen. Er war der Chef des Geheimdienstes, des Militärgeheimdienstes während des Ersten Weltkrieges. Ja, also nicht hier irgendein doofer Science-Fiction-Autor. Der saß an den Hebeln, er wusste Bescheid. Und aus diesem Round Table, den ich gerade nannte, sind die Organisationen hervorgegangen, die wir heute kennen. Council on Foreign Relations, Council on Global Affairs, Bilderberger, Trilaterale Kommission. Das kennen wir alles. Das hat seinen Ursprung in dem Round Table. Club of Rome. Club of Rome, ganz genau, aber auch die UNO, die ist auch Teil davon. Und er hat dann auch ein Buch geschrieben, The Open Conspiracy, Blueprints for a World Revolution. Da hat er 3 Punkte herausgestellt. Ja. Das erste, und das kommt uns doch bekannt vor jetzt in der Gegenwart, dem Nationalstaat muss für immer ein Ende gesetzt werden. Ja, sieht man ja bei der EU, da will man ja den Nationalstaat vernichten sozusagen. Dieser muss ersetzt werden durch eine atlantische Weltregierung, ja aber hallo, beherrscht von einer Elite. Der Punkt 2, Bevölkerungskontrolle innerhalb von Grenzen, die von einem Weltdirektorium festgelegt werden, das die Eliten etabliert haben. Ja, das ist meines Erachtens Eugenik, ja, was da, also nicht nur das ist nichts anderes. Und drittens die Illusion, das ist ja das absolut Perverse, dass der Mensch nach Gottes Vorstellungen geschaffen sei und als solcher die Fähigkeit hat, Gutes zu tun, ist zu eliminieren. Vielleicht hast du den Film Zeitmaschine in Erinnerung. Da ist der Protagonist, kommt dann plötzlich auf so eine Wiese, wo lauter blonde junge Menschen sind, Männlein, Weiblein, und die haben halt Spaß und schwimmen, und das ist ein Bach, und fällt plötzlich eine Frau rein und droht zu ertrinken. Niemand interessiert ist. Keine Empathie, nichts. Das erinnert mich dann daran. Also, ne? Und der Protagonist springt ins Wasser und rettet die, und die umher sitzenden blonden jungen Frauen und Männer denken, was macht der denn da? Ja? Also da sieht man schon eine Art, womit die Jesuiten die Tatsache verknüpften, dass wir schon sehr bald besucht werden würden von einem außerirdischen Erlöser aus einer anderen Welt. Die Jesuiten erklären, dass demnächst ein Messias kommt, den sie natürlich wahrscheinlich als Beste und als Erste erkennen, also weil der wir dann auch ein tolles Teleskop haben und die schon kommen sehen. Und damit natürlich auch in der direkten, machtmäßig relevanten Verbindung zu diesem Messias sind. Also da wird es natürlich auch spannend, was sich daraus dann was daraus folgert. So ist es. Das Ganze basiert auf dem momentan in den Medien gehypten Anunnaki-Mythos.
Danach, da kommen wir auch noch, drauf. Ja. Danach sollen irgendwelche Außerirdische vom Planeten Nibiru hier hingekommen sein, die haben den Menschen erschaffen und so weiter, aber nur als Sklaven, um Gold abzubauen. Ja, ja, jetzt weißt du, wo es lang geht. Das Ganze hat Tradition. Ja. Du weißt und zwar gehen wir jetzt ein Stück weit auch in der Vergangenheit dann nochmal ein Stück zurück auf den langjährigen UN-Vizegeneral hin, der mit dazu beigetragen hat, dass dieses Thema Konjunktur hatte. Und wir werden dann gleich sehen. Aha, da soll überhaupt gar keine Empathie sein. Das ist ja dann, also wenn ich ja jetzt nicht das Gefühl habe, ich müsste gut sein, weil Gott gut ist, dann kann mir ja im Prinzip alles irgendwo vorbeigehen. Ja. Es ist die Propagieren einer völlig moralfreien Welt. Richtig. Und die anderen Punkte, auch wenn die jetzt Jahrzehnte in der Formulierung, als das geschrieben wurde, zurückliegen, sind so brennend aktuell. Das ist das Programm in Brüssel, das ist das Programm von Soros und anderen Protagonisten. Genau. Da hat man wirklich dann den Eindruck, wie kommt es, dass solche Dinge vor über einem halben Jahrhundert formuliert wurden und so lange tragen. Das ist eine Langzeitplanung. Natürlich, du weißt ja auch von Albert Pike und Mancini. Die haben ja im Prinzip schon die Ersten und Zweiten Weltkrieg geplant, der dritte ist auch geplant. Das Ganze ist lange geplant, dezidiert geplant. Und das geht auch nach einem festen Zeitsystem, ja. Und das sieht man bei Brzezinski, der hat doch auch immer diese Zeitvorgaben gemacht, bis dann und dann muss das sein, die NATO-Osterweiterung, Ukraine dann noch reinnehmen und so weiter. Das geht gar nicht, ja. Ja, was wissen wir? Die haben ein Herrschaftssystem gehabt, das hat 3000 Jahre gehalten, die hatten Zeit, die waren nicht dumm. Die konnten vielleicht mit einfacheren Mitteln Dinge machen, wo wir nur die Augen verdrehen wollten, was die halt an Möglichkeiten hatten und wie intelligent diese Menschen waren. Da brauchst du keine Aliens. Das ist einfach auch unwissenschaftlich, immer auf Aliens zurückzugreifen, wenn ich jetzt nicht weiß, wie es geht. Ja? Dann kannst du sagen, wer hat mir mein Butterbrot geschmiert? Das war bestimmt ein Alien. Dabei war es dann doch die Mama. Und so. Ne? Und das ist so eine Sache. Wir haben hier, aber das ist ein ganz anderes Feld, natürlich die grundsätzliche Problematik einer uns in den Möglichkeiten, was Menschen können und was Menschen leisten können, sehr begrenzten und beschränkenden Aufklärung, die alles auf bestimmte Dinge, die ich messen und wiegen und reproduzieren kann, begrenzt. Und all das, was Menschen darüber hinaus können und was nicht eben unbedingt reproduzierbar ist, was nichts mit Messen und Wiegen zu tun hat, komplett außen vor lässt. Und richtig. Wenn ich die Dinge mit einbeziehe, kann ich auch Leistungen, erklären, die ich heute mit irgendwelchen schweren Lastkränen eben nicht erklären kann. Ja. Aber das ist ein Problem der Aufklärung, ist nochmal ein anderer. Das kriegen wir zwar heute nicht gelöst, aber ich will dir nur mal ein Beispiel geben, was es bedeutet. Zum Beispiel, wenn du jetzt ein Alien wärst oder du wolltest jetzt eben auch Reisen durchs Weltall machen, das sind Wahnsinnsdistanzen. Ja? Und wenn du jetzt wirklich effektiv durchs Weltall reisen wolltest, musst du schon annähernd Lichtgeschwindigkeit haben. Und jetzt nehmen wir mal an den Fall, ich stecke dich in ein Raumschiff von 100 Tonnen Gewicht. Ja, das entspricht dem Gewicht einer 767 Boeing, ja, ganz normal, ja, also ist also nicht jetzt viel, 100 Tonnen. Und jetzt würde ich das auf 99,99% der Lichtgeschwindigkeit bringen wollen. Vor demselben Problem stehen andere Intelligenzen im Leben auch, im Universum auch. Dass es andere Intelligenzen gibt im Universum, das bestreite ich ja gar nicht. Aber die Distanzen sind so groß, man kann sie einfach nicht überwinden. Der liebe Gott hat wohl was dagegen, dass wir uns gegenseitig stören in der Entwicklung. Sonst hätten wir ja andauernd irgendwelche anderen galaktischen Konfigurationen hier, ja. Kennen wir ja einen Stress. Beispiel, 100 Tonnen Raumschiff.
Wir wollen es auf 99,99% der Lichtgeschwindigkeit bringen. Was glaubst du denn da, was man da an Energie braucht? Ich kann es dir sagen, du brauchst die Energie von 12 Milliarden Hiroshima-Bomben, um so ein Teil mal eben auf 99,99% der Lichtgeschwindigkeit zu bringen, oder 2,7 Millionen Zarenbomben. Das ist die größte je gezündete Bombe der Russen, ja? 55 Megaton. So, jetzt überleg mal, da brauchst du noch einen Reaktor, da brauchst du noch rangige Leute, ja? Das ist Monsignore Coroda Balducci. Der war ehemaliger Sprecher des Vatikans und enger Vertrauter von Papst Johannes Paul II. Was sagt er? Und wenn wir nicht schon sitzen würden, dann müssten wir uns jetzt setzen. There is an alien presence on Earth now. Also es gibt eine Alien-Präsenz auf der Erde jetzt. Das sagt er. Und das ist aber schon lange her. Der Typ ist, glaube ich, schon tot. Aber da siehst du, wie lange das geplant ist. Ne? Und das sind hochrangige Jesuiten. Das sind nicht irgendwelche Lakaien. Ja, müsste ja eigentlich, wenn dem so wäre, ich würde das auch durchaus mal völlig offen lassen, aber wenn dem so wäre, erwarten, dass der Vatikan die komplette Konträrposition und die Hardliner im Vatikan die härteste Konträrposition fahren, aber dass sie jetzt sich hinstellen und sagen, wir müssen mal eben die Bibel umschreiben. Glauben zu machen, naja, wir sind von Gott oder Isis oder von Osiris oder von wem auch immer, ja, dazu bestimmt, euch zu beherrschen. Und wir haben vor allen Dingen von denen die Rechtfertigung, also die sozusagen die Legitimation, ja, dass das in Ordnung ist. Und so ist es halt. Bei den Römern, ne, da gibt es ja auch die ganzen Götter, die sind alle quasi an den Himmel genagelt, mehr oder weniger. Und Cassiopeia oder was, das sind dann auch alles, ja, die sind alle am Himmel. Und und so ist es halt auch heute. Heute ist es genauso, nur fällt es nicht so direkt auf. Wir haben eine herrschende Klasse, die werden Eliten genannt, das sind keine Eliten. Das ist eine herrschende Klasse, die natürlich den Großteil der Bevölkerung auf der Erde unterdrücken möchte. Hegemoniale Diktatur, ne, kann man dann so. Dazu brauchst du aber eine Legitimation. Und die nehmen sie dem dann eben auch aus dem Kosmos. Und mir ist aufgefallen, weil ich ja schon ganz früh, schon in den 60er Jahren, ja, wo noch Urknall, nur das war ein Erklärungsversuch. Da stand ganz groß daneben Einsteins Steady State University, was schon immer existiert, immer dieselbe Ausdehnung hat. Da muss man sich vorstellen wie so eine Seifenblase, kommen wir gleich noch drauf. Und dann fiel mir plötzlich auf, ich kannte diesen Stoff wirklich von klein an, ich habe alles verschlungen, was ich da kriegen konnte, fiel mir auf, dass plötzlich Anfang der 70er Jahre diese Urknall-Thematik weiter nach vorne gepusht wurde. Und Steady State von Einstein, dieses gleich große Universum, was schon immer existiert und immer existieren wird, wurde in den Hintergrund gedrängt. Das nächste war dann plötzlich der Tat vergleichbar wäre mit einem Entführungsszenario durch Außerirdische, währenddessen die Aliens die Jungfrau Maria missbrauchten, um Jesus zu zeugen. Dies war eine Art, womit die Jesuiten die Tatsache verknüpften, dass wir schon sehr bald besucht werden würden von einem außerirdischen Erlöser aus einer anderen Welt. Die Jesuiten erklären, dass demnächst ein Messias kommt, den sie natürlich wahrscheinlich als Beste und als Erste erkennen, also weil der dann auch ein tolles Teleskop haben und die schon kommen sehen. Und damit natürlich auch in der direkten, machtmäßig relevanten Verbindung zu diesem Messias sind. Also da wird es natürlich auch spannend, was sich daraus dann was daraus folgert. So ist es. Das Ganze basiert auf dem momentan in den Medien gehypten Anunnaki-Mythos. Danach da kommen wir auch noch drauf. Ja. Danach sollen irgendwelche Außerirdische vom Planeten Nibiru hier hingekommen sein, haben den Menschen erschaffen und so weiter, aber nur als Sklaven, um Gold abzubauen. Ja, ja, jetzt weißt du, wo es lang geht. Das Ganze hat Tradition. Ja. Du weißt und zwar gehen wir jetzt ein Stück weit auch
in der Vergangenheit dann nochmal ein Stück zurück auf den langjährigen UN-Vizegeneral hin, der mit dazu beigetragen hat, dass dieses Thema Konjunktur hatte. Und wir werden dann gleich sehen. Aha, da soll überhaupt gar keine Empathie sein. Das ist ja dann, also wenn ich ja jetzt nicht das Gefühl habe, ich müsste gut sein, weil Gott gut ist, dann kann mir ja im Prinzip alles irgendwo vorbeigehen. Ja. Es ist die Propagieren einer völlig moralfreien Welt. Richtig. Und die anderen Punkte, auch wenn die jetzt Jahrzehnte in der Formulierung, als das geschrieben wurde, zurückliegen, sind so brennend aktuell. Das ist das Programm in Brüssel, das ist das Programm von Soros und anderen Protagonisten. Genau. Da ist man hat man wirklich den Eindruck, wie kommt es, dass solche Dinge vor über einem halben Jahrhundert formuliert wurden und so lange tragen. Das ist eine Langzeitplanung. Natürlich, du weißt ja auch von Albert Pike und Mancini. Die haben ja im Prinzip schon den Ersten und Zweiten Weltkrieg geplant. Der dritte ist auch geplant. Das Ganze ist lange geplant, dezidiert geplant. Und das geht auch nach einem noch weiter zu verdichten. Und so verhält es sich auch mit den Sternen. Es gibt Sterne, die sich sehr stark verdichten, die wirklich sehr stark verdichten. Die haben dann eine so starke Anziehungskraft auf ihrer Oberfläche, dass sie nicht mal Licht rauslassen, beziehungsweise Licht schon rauslassen. Aber das wird so langwellig, das verliert Energie und wird dann so langwellig, dann kannst du es im Radiowellenbereich gucken oder im Infrarotbereich, aber nicht als Licht. Aber nichts gibt's nicht. Das gibt's nicht. Das gibt's gar nicht. Das genauso wenig wie ein Urknall aus dem Nichts auch nicht geht. Ja, das geht nicht. Ja, und das muss normalerweise ein Physiker à la zum Beispiel Harald Lesch wissen. Der ist Professor. Das ist mir ein Rätsel. Und nun weiß ich ja, ich habe ja nun mal Kontakt weltweit mit Astrophysikern, ja, die das einfach nicht trauen. Sie dürfen es nicht sagen. Die verlieren heute ihren Job, wenn sie was sagen. Ja. Aber dann gibt es solche Spezialisten, wie so ein Lech, wie so ein Ranga Yogeshwar auch, die dann so etwas der Bevölkerung kundtun. Und die glauben das. Denn, ja, wer würde denn einem Lech misstrauen? Wer würde denn einem smarten Ranga Yogeshwar misstrauen? Ja, aber hallo. Keiner doch, ne? Können diese Augen lügen? Ganz sicherlich nicht. Und es gibt nur zwei Möglichkeiten. Entweder Sie wissen es wirklich nicht besser, dann weiß ich nicht, wozu der Herr Lech zum Beispiel einen Professortitel hat. Kann man vielleicht mit Buntmalstiften ausmalen, aber weiß nicht. Oder er weiß es wirklich nicht. Also er weiß es wirklich nicht. Oder er weiß es. Er weiß, dass er Blödsinn erzählt. Also beides ist unvorteilhaft. Wenn ich als Professor die Physik nicht so weit beherrsche, dass ich nicht weiß, dass es keine schwarzen Löcher geben kann, ist schlecht. Und wenn ich weiß, aber den Leuten was vormache, das ist ja noch schlechter. Das weiß ich nicht. Er wird es mit sich selbst vereinbaren müssen, ja? In dem zweiten Fall wird es im Zweifelsfall, und wäre er dann nicht alleine, Gründe geben, warum er es so sagen muss und warum er angehalten ist, da sozusagen. Da hast du eine ganze Reihe von, und da hilft der Professorentitel nicht das Geringste, selbst der Lehrstuhl hilft nicht das Geringste, wenn du in bestimmten Bereichen, ich sage nun mal Thema Klimaerwärmung und es gibt viele, viele andere, eine Position, die abweicht von dem, was Schulwissenschaft heute üblicherweise formuliert und für wahr und richtig hält und verkauft. Wenn du eine solche davon abweichende Meinung vertrittst, ist das ungesund für Forschungsgelder, für Karriere, für überhaupt einen Lehrstuhl zu bekommen. Ja. Ich bin Historiker, also wenn ich den Bereich der Geschichte, ist dasselbe in Grün. Schießt du dich also in Sekunden ins Bein, genau. Oder beruflich in den Kopf, wenn du so halb Alien, ja. Und der soll dann Astar heißen. Das kommt ursprünglich von Astarte und wie du sagtest gerade, Babylonien, Assyrien, Akkadisches Reich, Sumerer, da war Astarte die Himmels- und Liebesgöttin. Das ist im Prinzip auch das, was wir unter die Hure Babylons kennen. Ja, gibt es ja dann auch den Mann, der Nimrod ist. So.
so ist es gestrickt. Und das ist schon jetzt hast du im amerikanischen Fernsehen eine Sendung gefunden, richtig, in der zwei nicht unbekannte Wissenschaftler, die sich auf dem Gebiet gut auskennen, das, was jetzt erstmal, du hast gerade gesagt, nicht abschalten, das klingt jetzt etwas abstrus, aber allen Ernstes vortragen. Diese beiden Typen sind keine Wissenschaftler. Die geben sich aus als Enthüllungsjournalisten, denen es wohl gelungen sei, hinter die Fassaden des Vatikans zu schauen und die dann herausgefunden haben, dass die Jesuiten angeblich Kontakt mit Aliens haben. Ja? Und das Verrückte ist... Aber im Auftrag des Vatikan. Zumindest stellt es in dem Video so dar. Die sind nicht vom Vatikan beauftragt, das nicht, aber sie tun so. Sie haben halt gefragt, so auf dem Mount Gilmore, da ist eine Observatorium. Genau, das sind 3 Radioteleskop und ein optisches Teleskop und das größte optische Teleskop sowieso, Large Binocular Telescope. Wir wollten halt mal wissen, was da so abläuft. Und dann wäre es halt so gewesen, hätten sie ihren Ohren nicht getraut, die Jesuiten hätten ganz normal von außerirdischer Intelligenz gesprochen und dass es das gibt und so. Und das wäre für die ganz normal, ja. Und so. Und ich bitte dich, ja, das ist ja wohl abstrus. Und so wären sie dieser Enthüllung auf die Spur gekommen und haben dann ein Buch geschrieben, Exo Vaticana. Und ich schlage vor, bevor wir es jetzt weiter irgendwie verhaspeln, schauen wir uns das doch mal an, so ein Ausschnitt daraus. Ne? Für den Zuschauer jetzt lässt sich finden bei YouTube, der Vatikan plant neue Alien-Weltreligion unter dem Titel oder im Original unter Pope to announce Alien Savior. Ne? Also gucken ist hochspannend. Wir gucken uns das jetzt mal gerade an. Einen kleinen Ausschnitt daraus. Nur, dass man nicht denkt, ich hätte mir das ausgedacht. Als wir fragten, was ist ein Sternenkind, sprach er von einer außerirdischen Intelligenz aus einer anderen Welt und dass die Geburt von Jesus Christus in der Tat vergleichbar wäre mit einem Entführungsszenario durch Außerirdische. Währenddessen die Aliens die Jungfrau Maria missbrauchten. Danach sollen irgendwelche Außerirdische vom Planeten Nibiru hier hingekommen sein, haben den Menschen erschaffen und so weiter, aber nur als Sklaven, um Gold abzubauen. Ja, jetzt weißt du, wo es lang geht. Das Ganze hat Tradition. Ja. Du weißt und zwar gehen wir jetzt ein Stück weit auch in der Vergangenheit dann nochmal ein Stück zurück auf den langjährigen UN-Vizegeneral hin, der mit dazu beigetragen hat, dass dieses Thema Konjunktur hatte. Und wir werden dann gleich sehen. Aha, da soll überhaupt gar keine Empathie sein. Das ist ja dann, also wenn ich ja jetzt nicht das Gefühl habe, ich müsste gut sein, weil Gott gut ist, dann kann mir ja im Prinzip alles irgendwo vorbeigehen. Ja. Es ist die Propagieren einer völlig moralfreien Welt. Richtig. Und die anderen Punkte, auch wenn die jetzt Jahrzehnte in der Formulierung, als das geschrieben wurde, zurückliegen, sind so brennend aktuell. Das ist das Programm in Brüssel, das ist das Programm von Soros und anderen Protagonisten. Genau. Da hat man wirklich dann den Eindruck, wie kommt es, dass solche Dinge vor über einem halben Jahrhundert formuliert wurden und so lange tragen. Das ist eine Langzeitplanung. Natürlich, du weißt ja auch von Albert Pike und Mancini. Die haben ja im Prinzip schon den Ersten, Zweiten Weltkrieg geplant. Der dritte ist auch geplant. Das Ganze ist lange geplant. Dezidiert geplant. Und das geht auch nach einem festen Zeitsystem, ja. Und das sieht man bei Brzezinski, der hat doch auch immer diese Zeitvorgaben gemacht, bis dann und dann muss das sein, die NATO-Osterweiterung, Ukraine dann noch reinnehmen und so weiter, ja. Das hat jetzt nicht so ganz gut geklappt. Und das ist alles geplant. Und darüber muss man halt keine Illusionen haben. Ja. Ja. Und das, du hast den zweiten Punkt angesprochen, das ist ja wortwörtlich das, was auf den ominösen Georgia Guidestones draufsteht. Richtig. Da hast du diese 500 Milliarden
Das heißt, 6,5 Milliarden dieser Weltbevölkerung gehören in den Orkus nach diesen Vorstellungen. Genau. Das ist schon eine heftige Ansage und passt natürlich zu den Sachen, die H.G. Wells formuliert hat. Genau, und das ist ja, wie gesagt, nicht irgend so ein idiotischer Science-Fiction-Romanschreiber. Round Table, ja. Die ganzen Institutionen, die daraus hervorgegangen kommen, soll ich das? Warum es keinen Urknall gab? Oder hast du noch... Nee, das wäre jetzt genau meine Frage gewesen. Ja. Woher kommt denn die Vorstellung? Die ist ja nun auch schon ein paar Jahrzehnte alt von dem Urknall. Und wie hat sich das entwickelt? Also war das etwas, was, als es erstmals publiziert wurde, dann etwas, was seitens der Physik auf großen Widerhall und Akzeptanz gestoßen ist? Oder und wo kam es her vor allen Dingen natürlich? Das ist natürlich auch extrem spannend. Fällt mir nur einer ein, wer denn sonst? Jesuit. Ja. Georges Lemaitre, belgischer Pater, der im Prinzip gar kein Physiker war, sondern Mathematiker. Und eines musst du wissen, wenn du Jesuit bist, da gehst du noch nicht mal auf Toilette ohne Auftrag vom Generaloberen. Ja? Die machen nichts ohne Erlaubnis oder Anweisung. Der schickte sich dann an, 1927 einen Traktat herauszugeben, dass es wohl das ganze Universum vielleicht aus einem Uratom heraus, einem Primeval Atom, entstanden ist. Und, also 90 Jahre Jubiläum, diese Euer. Richtig, richtig. Die ganze dubiose Verdummung und Fehlleitung in der ganzen astrophysikalischen Wissenschaft hat genau da angefangen. Als er mit diesem Begriff kam, war schon längst bekannt, schon seit 200 Jahren eigentlich, wenn man jetzt von jetzt an zurückgeht, wie das Universum funktioniert. Carl Friedrich Gauss, der hat schon erklärt, pass auf, das müssen wir uns vorstellen, wie so eine Kugel, da wo der Raum wie eine Kugel gebogen ist. Stell dir eine Seifenblase vor. Und jetzt stellst du dir den Raum, wir nehmen ihn dreidimensional wahr, ne, Länge, Breite, Höhe, stellst du dir als Fläche vor. Anders kannst du das mit dem Gehirn nicht, das Universum dir vorstellen. Du musst diesen Trick anwenden. Du musst dir den Raum als Fläche vorstellen. Und den gebogen zu einer Kugel, wie eine Seifenblase. So, und das war klar, das war schon klar. Gibt's Bernhard Riemann, Zöllner, hier steht, der Raum sei gekrümmt und endlich, ne, sodass der Gesamtbetrag der Materie im Universum endlich sei und so weiter. Das war damals schon klar. Aber für zum Beispiel den Niederländer De Sitter, der mit Einstein zusammen auch die Problematik besprach, wie das Universum denn wohl wird, war das völlig ohne Frage klar. Kugelförmige Vorstellung und feste Ausdehnung und Ende. Der Hotspot der Physik damals, der absolute Hotspot, wo jeder hinkam, der überhaupt mitreden wollte, das war Deutschland. So. Und eine weitere wichtige Person ist Sir Arthur Eddington, der war in Cambridge Premium Professor. Religiöse Grundlage, als Rechtfertigungsgrundlage für sein Herrschaftssystem. Ägypter, nehmen wir die mal, ja. Da war der Kosmos ganz wichtig. Isis, ja, das ist quasi Sternbild großer Hund, Hauptstern Sirius, das war Isis, die Göttin Isis. Orion war dann Osiris und so weiter. Also der Sternenhimmel, der hat wohl schon immer tierischen Einfluss auf die Menschen gehabt und die Herrscher wussten es geschickt zu nutzen, die Leute halt, dass ausgerechnet die uns jetzt demnächst eine neue Weltreligion verkaufen wollen, wo Jesus quasi eine Kreuzung, hört sich jetzt abstrus an und bitte nicht abschalten, wo Jesus eine Kreuzung sein soll zwischen einem Erdenmensch, also Maria, Frau, Mensch, Erdenmensch, und einem Außerirdischen, ja, dann wäre ja Jesus die Kreuzung zwischen den beiden und wäre dann so eine Art Halb-Alien, ja. Und der soll dann Astar heißen. Das kommt ursprünglich von Astarte und wie du sagtest gerade, Babylonien, Assyrien, Akkadisches Reich, Sumerer, da war Astarte die Himmels- und Liebesgöttin. Das ist im Prinzip auch das, was wir unter die Hure Babylons kennen.
Ja, gibt es ja dann auch den Mann, der Nimrod ist. So ist es gestrickt. Und das ist schon jetzt hast du im amerikanischen Fernsehen eine Sendung gefunden, richtig, in der zwei nicht unbekannte Wissenschaftler, die sich auf dem Gebiet gut auskennen, das, was jetzt erstmal, du hast gerade gesagt, nicht abschalten, das klingt jetzt etwas abstrus, aber allen Ernstes vortragen. Diese beiden Typen sind keine Wissenschaftler. Die geben sich aus als Enthüllungsjournalisten, denen es wohl gelungen sei, hinter die Fassaden des Vatikans zu schauen und die dann herausgefunden haben, dass die Jesuiten angeblich Kontakt mit Aliens haben. Ja? Und das Verrückte ist... Aber im Auftrag des Vatikan. Zumindest stellt es in dem Video so dar. Die sind nicht vom Vatikan beauftragt, nicht, aber sie tun so. Sie haben halt gefragt, so auf dem Mount Gilmore, da ist eine Observatorium. Genau, das sind 3 Radioteleskop und ein optisches Teleskop und das größte optische Teleskop sowieso, Large Binocular Telescope. Wir wollten halt mal wissen, was da so abläuft. Und dann wäre es halt so gewesen, hätten sie ihren Ohren nicht getraut, die Jesuiten hätten ganz normal von außerirdischer Intelligenz gesprochen und dass es das gibt. Und missbrauchten, um Jesus zu zeugen. Dies war eine Art, womit die Jesuiten die Tatsache verknüpften, dass wir schon sehr bald besucht werden würden von einem außerirdischen Erlöser aus einer anderen Welt. Die Jesuiten erklären, dass demnächst ein Messias kommt, den sie natürlich wahrscheinlich als Beste und als Erste erkennen, also weil der sie dann auch ein tolles Teleskop haben und die schon kommen sehen. Und damit natürlich auch in der direkten, machtmäßig relevanten Verbindung zu diesem Messias sind. Also da wird es natürlich auch spannend, was sich daraus dann was daraus folgert. So ist es. Das Ganze basiert auf dem momentan in den Medien gehypten Anunnaki-Mythos. Danach da kommen wir auch noch drauf. Ja. Danach sollen irgendwelche Außerirdische vom Planeten Nibiru hier hingekommen sein, haben den Menschen erschaffen und so weiter, aber nur als Sklaven, um Gold abzubauen. Ja, jetzt weißt du, wo es lang geht. Das Ganze hat Tradition. Ja. Du weißt und zwar gehen wir jetzt ein Stück weit auch in der Vergangenheit dann nochmal ein Stück zurück auf den langjährigen UN-Vizegeneral hin, der mit dazu beigetragen hat, dass dieses Thema Konjunktur hatte. Und wir werden dann gleich sehen. Aha, da soll überhaupt gar keine Empathie sein. Das ist ja dann, also wenn ich ja jetzt nicht das Gefühl habe, ich müsste gut sein, weil Gott gut ist, dann kann mir ja im Prinzip alles irgendwo vorbeigehen. Ja. Es ist die Propagieren einer völlig moralfreien Welt. Richtig. Und die anderen Punkte, auch wenn die jetzt Jahrzehnte in der Formulierung, als das geschrieben wurde, zurückliegen, sind so brennend aktuell. Das ist das Programm in Brüssel, das ist das Programm von Soros und anderen Protagonisten. Genau. Da hat man wirklich dann den Eindruck, wie kommt es, dass solche Dinge vor über einem halben Jahrhundert formuliert wurden und so lange tragen. Das ist eine Langzeitplanung. Natürlich, du weißt ja auch von Albert Pike und Mazzini. Die haben ja im Prinzip schon den Ersten, Zweiten Weltkrieg geplant. Der dritte ist auch geplant. Das Ganze ist lange geplant. Dezidiert geplant. Und das geht auch nach einem festen Zeitsystem, ja. Und das sieht man bei Brzezinski, der hat doch auch immer diese Zeitvorgaben gemacht, bis dann und dann muss das strikt. Und das ist schon jetzt hast du im amerikanischen Fernsehen eine Sendung gefunden, richtig, in der zwei nicht unbekannte Wissenschaftler, die sich auf dem Gebiet gut auskennen, das, was jetzt erstmal, du hast gerade gesagt, nicht abschalten, das klingt jetzt etwas abstrus, aber allen Ernstes vortragen.
Diese beiden Typen sind keine Wissenschaftler. Die geben sich aus als Enthüllungsjournalisten, denen es wohl gelungen sei, hinter die Fassaden des Vatikans zu schauen und die dann herausgefunden haben, dass die Jesuiten angeblich Kontakt mit Aliens haben. Ja? Und das Verrückte ist... Aber im Auftrag des Vatikan. Zumindest stellt es in dem Video so dar. Die sind nicht vom Vatikan beauftragt, das nicht, aber sie tun so. Sie haben halt gefragt, so auf dem Mount Gilmore, da ist eine Observatorium. Genau, es sind 3 Radioteleskop und ein optisches Teleskop und das größte optische Teleskop sowieso, Large Binocular Teleskop. Wir wollten halt mal wissen, was da so abläuft. Und dann wäre es halt so gewesen, hätten sie ihren Ohren nicht getraut, die Jesuiten hätten ganz normal von außerirdischer Intelligenz gesprochen und dass es das gibt und so. Und das wäre für die ganz normal, und so. Und ich bitte dich, das ist ja wohl abstrus. Und so wären sie dieser Enthüllung auf die Spur gekommen und haben dann ein Buch geschrieben, Exo Vaticana. Und ich schlage vor, bevor wir es weiter irgendwie verhaspeln, schauen wir uns das doch mal an, so ein Ausschnitt daraus. Ne? Für den Zuschauer jetzt lässt sich finden bei YouTube, der Vatikan plant neue Alien-Weltreligion unter dem Titel oder im Original unter Pope to announce Alien Savior. Ne? Also gucken ist hochspannend. Wir gucken uns das jetzt mal gerade an. Einen kleinen Ausschnitt daraus. Nur, dass man nicht denkt, ich hätte mir das ausgedacht. Als wir fragten, was ist ein Sternenkind, sprach er von einer außerirdischen Intelligenz aus einer anderen Welt und dass die Geburt von Jesus Christus in der Tat vergleichbar wäre mit einem Entführungsszenario durch Außerirdische, währenddessen die Aliens die Jungfrau Maria missbrauchten, um Jesus zu zeugen. Dies war eine Art, womit die Jesuiten die Tatsache verknüpften, dass wir schon sehr bald besucht werden würden von einem außerirdischen Erlöser aus einer anderen Welt. Die Jesuiten erklären, dass demnächst ein Messias kommt, den sie natürlich wahrscheinlich als Beste und als Erste erkennen, also weil der wir dann auch ein tolles Teleskop haben und die schon kommen sehen. Diese ganze Thematik der Relativitätstheorie, dass du dann enorme Energien brauchst, dass da Zeiträume ablaufen, die Abstände im Universum sind so riesig, flieg mal gerade zu einem Stern, der 1000 Lichtjahre weit weg ist, das kannst du vergessen. Und dann haben sich diese Herrscher, die jetzt endlich dabei sind, eine neue Weltreligion zu stricken. Das ist es nämlich. Die stricken gerade an einer neuen Weltreligion, was keinem auffällt. Aber gleich werden wir es eindeutig festnageln und vor allen Dingen, wer dahinter ist. Und das ist der Knaller. Wo war ich jetzt stehen geblieben? Diese schwarzen Löcher, Wurmlöcher gibt es nicht, aber man baut das so auf. Das nächste war dann... Bevor wir jetzt in die Details, weil da sollten wir dann auch in dem Einzelnen ein bisschen mehr Zeit drauf verwenden. Ja. Also es gibt, und das ist jetzt erstmal der erste Befund, auch in einer, ich sag mal, eher areligiösen oder religionsfreien, naturwissenschaftlich nach Aufklärung geprägten Welt ein Machtinteresse, ein Verständnis, dann wieder religiös geprägtes Verständnis von Kosmos und Universum den Menschen zu oktroyieren, damit bestimmte Dinge so funktionieren, wie sich diese Herren das vorstellen. Genau. Also das ist unverändert da. Das ist so. Es ist nicht mehr so transparent und durchsichtig religiös, wie bei den Ägyptern, den Griechen, den Römern, in Assur und Babylon und. Das ist alles... Ja. Es kommt wieder so. Es kommt wieder genau so. Und es wird dann auch offenkundig. Momentan redet jeder von neuer Weltordnung. Damit kriegst du keinen mehr hinterm Ofen hervorgebracht. Das ist ja im Prinzip schon klar. Dass das aber flankiert werden soll von einer neuen Weltreligion und dass das ausgerechnet von den Jesuiten auskommt, wo man denkt, das sind doch die absoluten Hardcore-Christen, sage ich jetzt mal, die das Christentum überhaupt hochhalten. Ja? Das sind die im Vatikan wirklich das Sagen haben. Wie das dann auch von einem wirklich in der Tat weltberühmten Literaten dann inszeniert wurde. Genau, also die Rede ist von Robert Müller. Ja. Den kennt meines Erachtens wahrscheinlich niemand. Mehr, ja. Der war aber 40 Jahre bei der UN. Im Hintergrund
Die UNO-Generalsekretäre, die ändern ja. Ja. Aber er war im Hintergrund. Er war derjenige, der quasi die Fäden zog. Und er hat folgenden Ausbruch gemacht: Wir müssen uns so schnell wie möglich hinbewegen zu einer Weltordnung, das kennen wir ja, einer Weltregion unter einem Weltführer. Na, dann weißt du ja, wo es lang geht. Das ist lange geplant. Und jetzt sind wir der Sache auf die Schliche gekommen. Ja. Und ich bin dazu da, das mal eben kundzutun. Und das ist mir ein großes Vergnügen. Ja, außerirdische Intelligenz gesprochen und dass es das gibt und so. Und das wäre für die ganz normal, ja. Und so. Und ich bitte dich, ja, das ist ja wohl abstrus. Und so wären sie dieser Enthüllung auf die Spur gekommen und haben dann ein Buch geschrieben, Exo Vaticana. Und ich schlage vor, bevor wir es weiter irgendwie verhaspeln, schauen wir uns das doch mal an, so ein Ausschnitt daraus. Ne? Für den Zuschauer jetzt lässt sich finden bei YouTube, der Vatikan plant neue Alien-Weltreligion unter dem Titel oder im Original unter Pope to announce Alien Savior. Ne? Also gucken ist hochspannend. Wir gucken uns das jetzt mal gerade an. Einen kleinen Ausschnitt daraus. Nur, dass man nicht denkt, ich hätte mir das ausgedacht. Als wir fragten, was ist ein Sternenkind, sprach er von einer außerirdischen Intelligenz aus einer anderen Welt und dass die Geburt von Jesus Christus in der Tat vergleichbar wäre mit einem Entführungsszenario durch Außerirdische, währenddessen die Aliens die Jungfrau Maria missbrauchten, um Jesus zu zeugen. Dies war eine Art, womit die Jesuiten die Tatsache verknüpften, dass wir schon sehr bald besucht werden würden von einem außerirdischen Erlöser aus einer anderen Welt. Die Jesuiten erklären, dass demnächst ein Messias kommt, den sie natürlich wahrscheinlich als Beste und als Erste erkennen, also weil der wir dann auch ein tolles Teleskop haben und die schon kommen sehen. Und damit natürlich auch in der direkten, machtmäßig relevanten Verbindung zu diesem Messias sind. Also da wird es natürlich auch spannend, was sich daraus dann was daraus folgert. So ist es. Das Ganze basiert auf dem momentan in den Medien gehypten Anunnaki-Mythos. Danach da kommen wir auch noch drauf. Ja. Danach sollen irgendwelche Außerirdische vom Planeten Nibiru hier hingekommen sein, haben den Menschen erschaffen und so weiter, aber nur als Sklaven, um Gold abzubauen. Ja, jetzt weißt du, wo es lang geht. Das Ganze hat Tradition. Ja. Du weißt und zwar gehen wir jetzt ein Stück weit auch in der Vergangenheit dann nochmal ein Stück zurück auf den langjährigen UN-Vizegeneral hin, der mit dazu beigetragen hat, dass dieses Thema Konjunktur hatte. Und wir werden dann gleich sehen, wie das dann auch von einem wirklich in der Tat weltberühmten Literaten dann inszeniert wurde. Genau, also die Rede ist von Robert Müller, ja. Den wir mal begreifen, unter welchem Druck ich stand. Ja. Da hat er auf der Seite 52 dieses Buches, ist leider in Englisch, ja, aber habe ich übersetzt halt, hat er geschrieben, Le Maîtres Papier erscheint mir sehr obskur. Ja, aber ich hatte den Vorteil der verbalen Erklärung durch den Autor. Ja, also das ist so ein Wink mit dem Zaunfall. So einem Professor brauchst du nicht irgendwie eine verbale Erklärung zu geben. Du siehst ein Traktat und siehst, hat das Hand und Fuß, ja oder nein. Also die verbale Erklärung war meines Erachtens, pass mal auf, am besten du sagst jetzt das, was wir wollen, sonst ist das schlecht für dich, auch für deine Karriere. Ne? Aber gut, da kann man ja geteilter Meinung sein, ja. Aber dann hat er noch was geschrieben, Seite 86, 87. Aber die Theorie des expandierenden Universums, was ja ein Urknall bedingt, ist in gewisser Hinsicht so absonderlich grotesk, dass wir selbstverständlich zögern, uns dieser zuzuwenden. Die Theorie enthält so unglaubliche Elemente, dass ich beinahe eine Empörung bei dem Gedanken empfinde, dass irgendjemand sie glauben könnte. Außer ich. Verstehst du? Er zeigt seinen ganzen Widerwillen und sagt, aber ich muss, ja. Oder noch ein Satz, ja.
Ich empfinde wesentlich mehr Sympathie mit jenen Kritiken, welche die Fluchtbewegung der Nebel leugnen, erzähle ich noch gleich was zu, und diese als eine scheinbare interpretieren. Das muss ich mir gerade erklären. Man beobachtete Galaxien, das ist so wie unsere Milchstraße. Und je weiter die weg waren, umso mehr war deren Licht rötlich verschoben. Ja, was heißt Rotverschiebung. Das? Rotverschiebung. Ja, wenn du ein Auto hast mit einer Sirene drauf und das kommt jetzt auf dich zu, ja, dann hörst du und wenn in dem Moment, wo es vorbeifährt, ne? Und wenn es dich also entfernt, hast du diesen tiefen Ton. Und so funktioniert es beim Licht auch. Wenn was sehr schnell auf dich zukommt, ist es blau verschoben, blau als hochfrequent ist blau. Und wenn es sich entfernt, ist das Licht rot verschoben. Ja? So. Aber diesen Effekt gibt es nicht nur in der klassischen Physik als Erklärung, sogenannter Doppler-Effekt. Ja? Würde man so klassisch erklären, den gibt es auch in der Relativitätstheorie, wo eine Masse eine Lichtwelle verlängert, weil die Lichtwelle einfach Energie verliert. Nehmen wir an, du sitzt hier auf der Erde und die hätte eine super starke Anziehungskraft und machst eine Taschenlampe an und strahlst sie hoch und da oben wäre jemand, der würde das jetzt beobachten, weil der würde die Taschenlampe, die wäre jetzt sehr, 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 sehr hell, der würde diese Taschenlampe das Licht nicht sehen können, weil das Licht gegen das Gravitationspotenzial dieser enormen anziehenden Erde meinetwegen arbeiten muss und dabei langwellig wird. Dann kannst du dieses Licht im infraroten Bereich beobachten. Ja? Also es gibt eine relativistische, das kommt von der Relativitätstheorie, allgemeine Relativität. Es hat aber nichts damit zu tun, um bei deinem Beispiel zu bleiben, dass das Licht, was dann hier von einer super starken Taschenlampe ausgestrahlt würde, Dann hast du eine Erde von 260 Metern Durchmesser und weißt du, wie schwer wir dann wären? Wir wären 2,5 Milliarden Mal so schwer wie jetzt. Und dann ist Feierabend. Ja, aber das geht ja schon gar nicht. Das heißt, es wäre nicht möglich, noch weiter zu verdichten. Und so verhält es sich auch mit den Sternen. Es gibt Sterne, die sich sehr stark verdichten, die wirklich sehr stark verdichten. Die haben dann eine so starke Anziehungskraft auf ihrer Oberfläche, dass sie nicht mal Licht rauslassen, beziehungsweise Licht schon rauslassen, aber das wird so langwellig, das verliert Energie und wird dann so langwellig, dann kannst du es im Radiowellenbereich gucken oder im Infrarotbereich, aber nicht als Licht. Aber nichts gibt's nicht. Das gibt's nicht. Das gibt's gar nicht. Das genauso wenig wie ein Urknall aus dem Nichts auch nicht geht. Ja. Das geht nicht. Ja. Und das muss normalerweise ein Physiker à la zum Beispiel Harald Lesch wissen. Der ist Professor. Das ist mir ein Rätsel. Und nun weiß ich ja, ich habe ja nun mal Kontakt weltweit mit Astrophysikern, ja, die das einfach nicht trauen. Sie dürfen es nicht sagen. Sie verlieren heute ihren Job, wenn sie was sagen. Ja. Aber dann gibt es solche Spezialisten, wie so ein Lech, wie so ein Ranga Yogeshwar auch, die dann so etwas der Bevölkerung kundtun und die glauben das. Denn ja, wer würde denn einem Lech misstrauen? Wer würde denn einem smarten Ranga Yogeshwar misstrauen? Ja, aber hallo, keiner doch. Ne? Können diese Augen lügen? Ganz sicherlich nicht. Und es gibt nur zwei Möglichkeiten. Entweder Sie wissen es wirklich nicht besser, dann weiß ich nicht, wozu der Herr Lech zum Beispiel einen Professortitel hat. Kann man vielleicht mit Buntmalstiften ausmalen, aber weiß nicht. Oder er weiß es wirklich nicht. Also er weiß es wirklich nicht. Oder er weiß es. Er weiß, dass er Blödsinn erzählt. Also beides ist unvorteilhaft. Wenn ich als Professor die Physik nicht so weit beherrsche, dass ich nicht weiß, dass es keine schwarzen Löcher geben kann, ist schlecht. Und wenn ich weiß, aber den Leuten was vormache, das ist ja noch schlechter. Das weiß ich nicht. Er wird es mit sich selbst vereinbaren müssen, ja? In dem zweiten Fall wird es im Zweifelsfall, und wäre er dann nicht alleine, Gründe geben, warum er es so sagen muss und warum er angehalten ist, das sozusagen. Da hast du eine ganze Reihe von, und da hilft der Professorentitel nicht das Geringste, selbst der Lehrstuhl hilft nicht das Geringste, wenn du in bestimmten Bereichen, ich sage nun mal Thema Klimaerwärmung und es gibt viele, viele andere, eine Position, die abweicht von dem, was Schulwissenschaft heute üblicherweise formuliert und für wahr und richtig hält und verkauft. Wenn du eine solche davon abweichende Meinung vertrittst, ist das ungesund für Forschungsgelder, für Karriere, für überhaupt einen Lehrstuhl zu bekommen. Das ist natürlich auch extrem fällt mir nur einer ein, wer denn sonst? Jesuit. Ja. Georges Lemaitre, belgischer Pater, der im Prinzip gar kein Physiker war, sondern Mathematiker.
Und eines musst du wissen, wenn du Jesuit bist, da gehst du noch nicht mal auf Toilette ohne Auftrag vom Generaloberen. Ja? Die machen nichts ohne Erlaubnis oder Anweisung. Der schickte sich dann an, 1927 einen Traktat herauszugeben, dass es wohl das ganze Universum vielleicht aus einem Uratom heraus, einem Primeval Atom, entstanden ist. Und, also 90 Jahre Jubiläum, diese Euer. Richtig, richtig. Die ganze dubiose Verdummung und Fehlleitung in der ganzen astrophysikalischen Wissenschaft hat genau da angefangen. Als er mit diesem Begriff kam, war schon längst bekannt, schon seit 200 Jahren eigentlich, wenn man jetzt von jetzt an zurückgeht, wie das Universum funktioniert. Carl Friedrich Gauss, der hat schon erklärt, pass auf, das müssen wir uns vorstellen wie so eine Kugel, da wo der Raum wie eine Kugel gebogen ist. Stell dir eine Seifenblase vor. Und jetzt stellst du dir den Raum, wir nehmen ihn dreidimensional wahr, ne, Länge, Breite, Höhe, stellst du dir als Fläche vor. Anders kannst du das mit dem Gehirn nicht, das Universum dir vorstellen. Du musst diesen Trick anwenden. Du musst dir den Raum als Fläche vorstellen. Und den gebogen zu einer Kugel, wie eine Seifenblase. So, und das war klar, das war schon klar. Gibt's Bernhard Riemann, Zöllner, hier steht, der Raum sei gekrümmt und endlich, ne, sodass der Gesamtbetrag der Materie im Universum endlich sei und so weiter. Das war damals schon klar. Aber für zum Beispiel den Niederländer De Sitter, der mit Einstein zusammen auch die Problematik besprach, wie das Universum dann wohl wird, war das völlig ohne Frage klar. Kugelförmige Vorstellung und feste Ausdehnung und Ende. Der Hotspot der Physik damals, der absolute Hotspot, wo jeder hinkam, der überhaupt mitreden wollte, das war Deutschland. So. Und eine weitere wichtige Person ist Sir Arthur Eddington, der war in Cambridge Plumian-Professor und der war natürlich der Professor schlechthin, British Empire und so weiter und so fort. Und der wurde von einem Herrn de Sitter, dem Niederländer Physiker, darauf hingewiesen, hör dir mal das an, was der Einstein sagt. Und die haben sich auch dann zusammengetan. Und es war klar, da war keine Rede von Urknall, überhaupt nicht. Und dann tauchte plötzlich dieser Georges Lemaitre drauf mit seiner abstrusen Idee. Und da hat Einstein ihm gesagt, pass mal auf, deine Berechnungen, die mögen ja richtig sein, aber deine Physik ist grauenhaft scheußlich, das ist Unsinn. Den haben Abstammung der Ägypter und als Legitimation für ihre Herrschaft die Abstammung von den Göttern. Wenn das transformiert werden soll in die heutige Zeit, also ich sage jetzt mal, Obama und Merkel als Halbgötter zu verkaufen, wird allerdings verdammt schwierig. Finde ich auch. Das macht die Sache ja auch wirklich nicht einfach. Also ja, deshalb ist es ja auch so, normalerweise agieren die Jesuiten, so wie ich das recherchiert habe, im Hintergrund, hinter der Gardine. Dass sie sich so vorgewagt haben, aus dem Fenster gelehnt haben, ist schon ein Ding. Ja. Entweder müssen sie sich sehr, sehr sicher sein, dass diese neue Welt auch nun bald kommt und dass sie dann jeden Mist erzählen können, ja. Oder sie haben Panik, dass sie es vielleicht kurz vor knapp nicht schaffen und wollen ganz schnell raus damit. Ja. Das ist sehr unüblich, dass die Jesuiten sich da so weit hervorwagen. Das finde ich schon sehr, sehr merkwürdig. Also apropos noch was den Hype, diesen UFO-Hype betrifft. Da sehe ich persönlich auch diese Kornkreis-Thematik genauso. Wurde im Fernsehen dann irgendwann mal tauchte das auf und immer wieder und immer wieder und immer wieder und immer wieder. Und diese Kornkreise wurden schon immer komplexer und immer interessanter. Ja? Abgesehen davon, ein Alien, das es schafft, von 1000 Lichtjahren Entfernung zu uns zu kommen, hat die Technologie und könnte da die dollsten Muster auf ein Kornfeld schreiben. Aber da hat sich eine Entwicklung stattgefunden von schlecht gemacht, einfach bis richtig gut. Und das ist auch meines Erachtens eine Irreleitung. Jetzt bin ich ein bisschen raus. Wir hatten, also bei den Kornkreisen kann man natürlich zumindest feststellen, dass du keine brauchbare Erklärung hast, wie sie denn entstanden sind. Aber auch das ist natürlich ein Punkt, der sich einreiht in viele andere auch Phänomene, die man beobachten kann und die auch berichtet werden, wo ich
einfach mit den heutigen Erkenntnissen nicht erklären kann, wie es zustande kommt und was die Leute dort gesehen haben, bestätigt natürlich jetzt nicht den Kurzschluss die Überlegung in die andere Richtung. Nur Wissenschaft ist da einfach hilflos. Ich habe noch bis jetzt keine empirische Forschungsstudie wirklich von Wissenschaftlern gesehen, die das jetzt mal wo die sich die Mühe gemacht haben, das mal auseinander zu dividieren, was da eigentlich los ist. Aber es ist irgendwie immer blöde, wenn man irgendwas nicht erklären kann, dass man irgendwelche Aliens heranzieht. Nee, das kann man auch zum Beispiel bei den Pyramiden, da kann man sagen, boah, das sind derartig wahnsinnige Dinger, ja. Die konnten damals das für einen Schwachsinn. Ja, und es ist Schwachsinn. Und selbst da stellt Harald Lesch als Astrophysiker sich hin und erzählt, jawohl, so ist es ja. Und demnächst kriegen wir dann noch, wir kriegen ja erzählt, dass die pupsenden Kühe das Klima erwärmen. Ja, wahrscheinlich werden wir demnächst noch einen Apparat an unseren Hintern geheftet kriegen, dass wir unseren Methanausstoß dann auch noch dann bezahlen müssen, weil wir versteuern. Versteuern müssen. Genau. Und Fleisch soll ja schon versteuert werden, erhöht, weil ja eben diese Tiere. Also du hast bei all den Dingen in der Wissenschaft immer ein konkretes Interesse dahinter. Genau. Und auch Krebsforschung übrigens. Dass es in der Astrophysik genauso ist, das ist überraschend. War für mich jetzt überraschend. Aber letztendlich auch, warum sollte jetzt dieser Wissenschaftszweig davon ausgenommen werden? Genau. Du hast jetzt angesprochen schon ein paar Mal, oder müssen wir noch aus dem Video noch weitere, denn du hast noch zwei weitere kurze Ausschnitte gebracht. Wir können da noch was zu bringen, aber dann müsste ich mal kurz auf die Dynamik des Universums zu sprechen kommen. Soll ich das? Warum es keinen Urknall gab? Oder hast du noch... Nee, das wäre jetzt genau meine Frage gewesen. Ja. Woher kommt denn die Vorstellung? Die ist ja nun auch schon ein paar Jahrzehnte alt von dem Urknall. Und wie hat sich das entwickelt? Also war das etwas, was, als es erstmals publiziert wurde, dann etwas, was seitens der Physik auf großen Widerhall und Akzeptanz gestoßen ist? Oder und wo kam es her vor allen Dingen natürlich? Das ist natürlich auch extrem spannend. Fällt mir nur einer ein, wer denn sonst? Jesuit. Ja. Georges Lemaitre, belgischer Pater, der im Prinzip gar kein Physiker war, sondern Mathematiker. Und eines musst du wissen, wenn du Jesuit bist, da gehst du noch nicht mal auf Toilette ohne Auftrag vom Generaloberen. Ja? Die machen nichts ohne Erlaubnis oder Anweisung. Der schickte sich dann an, 1927 einen Traktat herauszugeben, dass es wohl das ganze Universum vielleicht aus einem Uratom heraus, einem Primeval Atom, entstanden ist. Und, also 90 Jahre Jubiläum dieses Jahr. Richtig, richtig. Die ganze dubiose Verdummung und Fehlleitung in der ganzen astrophysikalischen Wissenschaft hat genau da angefangen. Als er mit diesem Begriff kam, war schon längst bekannt, schon seit 200 Jahren eigentlich, wenn man jetzt von jetzt an zurückgeht, wie das Universum funktioniert. Carl Friedrich Gauss, der hat schon erklärt, pass auf, das müssen wir uns vorstellen wie so eine Kugel, da wo der Raum wie eine Kugel gebogen ist. Stell dir eine Seifenblase vor. Und jetzt stellst du dir den... Aber das ist ein Problem der Aufklärung, ist noch mal ein anderer. Das kriegen wir zwar heute nicht gelöst, aber ich will dir nur mal ein Beispiel geben, was es bedeutet. Zum Beispiel, wenn du jetzt ein Alien wärst oder du wolltest jetzt eben auch Reisen durchs Weltall machen, das sind Wahnsinnsdistanzen. Ja? Und wenn du jetzt wirklich effektiv durchs Weltall reisen wolltest, musst du schon annähernd Lichtgeschwindigkeit haben. Und jetzt nehmen wir mal an den Fall, du steckst dich in ein Raumschiff von 100 Tonnen Gewicht. Ja? Das entspricht dem Gewicht einer 767 Boeing, ganz normal. Ja? Also ist also nicht jetzt viel, 100 Tonnen. Und jetzt würde ich das auf 99,99% der Lichtgeschwindigkeit bringen wollen. Vor demselben Problem stehen andere Intelligenzen im Leben auch, im Universum auch. Dass es andere Intelligenzen gibt im Universum, das bestreite ich ja gar nicht. Aber die Distanzen sind so groß. Man kann sie einfach nicht überwinden. Der liebe Gott hat wohl was dagegen, dass wir uns gegenseitig stören in der Entwicklung. Sonst hätten wir ja andauernd irgendwelche anderen galaktischen Konfigurationen hier. Ja? Kennen wir ja einen Stress. Beispiel, 100 Tonnen Raumschiff.
Wir wollen es auf 99,99% der Lichtgeschwindigkeit bringen. Also glaubst du denn da, was man da an Energie braucht? Ich kann es dir sagen, du brauchst die Energie von 12 Milliarden Hiroshima-Bomben, um so einen Teil mal eben auf 99,99% der Lichtgeschwindigkeit zu bringen, oder 2,7 Millionen Zarenbomben. Das ist die größte je gezündete Bombe der Russen, ne? 55 Megatonnen. So, jetzt überleg mal, da brauchst du noch einen Reaktor, da brauchst du noch Triebwerkssysteme und Überführung dieser Energien auf das Triebwerk. Da kommst du mit einem 100 Tonnen Raumschiff gar nicht hin und umso mehr brauchst du an Energie. Und dann kannst du ja mal einen riesen Frachtraum haben, wo du die ganze fusionsfähige Materie reinstellst. Das kannst du vergessen. Und genau deshalb kam die Idee auf schwarze Löcher, Wurmlöcher, Verbindungstunnel zu anderen Orten im Universum oder zu anderen Universen sogar. Und dieses Stargate wurde dann auch gehypt mit dieser Fernsehserie Stargate. Da gehst du durch so ein Wabber, so eine Art, das ist dann so ein Wurmloch, und zack, bist du im Handumdrehen in einer anderen Welt. So, das geht physikalisch nicht. Es ist nicht möglich. Es geht nicht. Ja, also das weiß jeder Astrophysiker, das weiß auch ein Harald Lesch, das weiß auch ein Ranga Yogeshwar, das weiß auch ein Ulrich Walter, ja, Wissenschaftsastronaut. Aber sie stellen sich hin vor eine Kamera und erzählen den Menschen, ja, schwarze Löcher, das ist klar, da verschwindet der Stern in einem Punkt und eine Ausdehnung. Darf ich dir mal kurz erklären, man kann ja den ganzen Tag was daher labern. Ich werde dir jetzt mal plausibel erklären, wieso es keine schwarzen Löcher gibt. Ja? Folgendermaßen. Also die einfach so im Nichts verschwinden. Nehmen wir mal